auf YouTube nix? Warum geht denn auf YouTube schon wieder nix? Twitch geht. Hey, bestätigt's mir mal. Geht Twitch oder was? Geht Twitch? Wo ist Twitch? Warte mal. Hi. Ja, aber YouTube geht nicht. Warum nicht? Was ist das wieder für eine Behinderung? Tja, YouTube geht nicht. Super. Das haben wir gut gemacht. Was sagt ihr dazu? Tja. Steht dort online. Weiß nicht. Schreibt einmal auf YouTube irgendjemand was. Jetzt bin ich da. YouTube geht nicht. Jetzt bin ich da, glaub ich. Mann, hat YouTube wieder einen kleinen Hängerer drin. Jetzt pass auf, jetzt pfeffern wir die Leute erst mal einen sauberen, damit gleich mal wissen, was es geschlagen hat. Hab ich! Rest in peace, Mister Headphone User, habe die Ehre, Mister Opa, merci dir. Erika, nix Stinky Cheese, nur Erika. Stinky Cheese. Stinky Cheese. Habe die Ehre miteinander. Gronti, merci für den Drilling, Opa, merci für den Fünfer. Stop it mit den Donations. Ich bin heit am Wochenende, bin ich immer zu meiner eigenen Belustigung mehr da als zu einer. Allerdings hab ich mir gedacht, boah, leck, Alter, jetzt bin ich gespannt. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt machen wir erst mal chillen, Alter. Ja, Wochenend-Spontan-Streams sind immer chill einmal deine Kniescheiben. Wir probieren zumindest einmal 2 Minuten ein bisschen ruhiger zu sein, als wir das sonst hinkriegen. Jetzt grüßen wir erstmal einen Haufen rein, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Mike, den Inri, den Neo, den Hellboy, dem Sebi, dem Metal Devil Hunter, dem Tobi, dem Earthwalker, der Gorsgschau, am Sebastian, am Panda, am Michi, am Maxi, am Krückel Paul, am Kilian, am Leutnant Kerz, am Schuhcremesleyer, am Michael Leb, am David, am Quirin, am Bichler, am Spanner, am Marcel, am Fire, am Jora Raiden, am Domit, dann scrollen wir mal ein Stück runter, weil jetzt Leute wieder eskalieren, am Olga Slayer 4000. Muss ich wieder lachen, vor allem in Bezug aufs heutige Spiel. Domit, just mercy, Alter! So, Freunde der Sonne. Was? Der Meli, haben wir grad über das Lied „Auf der Heide Erika“ und so geredet, Kimi einer, der Birger bloß, Erika! Dun, dun, das hab ich leicht umgedichtet, aber das seht's die nächsten Tage schon, dass ich das leicht umgedichtet hab. Spätestens, wenn, nein, das sag ich nicht, sonst wird so wieder als Werbung ausgelegt, das mag ich nicht. Keine Werbung, Ruhe. Flo! Du besoffener Uhu! Birger, Samstag ist, bist du deppert zum Tag, was? Kannst du mir sagen, wie ich zum Elden Ring nur, was? Nur kein kleines Detail gesehen hab, das mir nicht gefällt. Samstag is, bist zu deppert zum Tag nachschauen, haha. Kannst du mir sagen, wie ich zu Elden Ring nur kein kleines Detail gesehen hab, das mir nicht gefällt? Da bin ich völlig bei dir, Flo. Flo, merci dir. Hört's jetzt auf mit der scheiß Donaterei am Wochenende. Fix! Beatback Music, jawohl! Erika! Stinky Cheese, Stinky Cheese, Stinky Cheese. Merci dir. Flo, merci dir, da geht's mir sehr ähnlich. Elden Ring schaut verfickt gut aus. Das ist exakt das, was ich haben will. Bin gespannt. Einen neuen Marsch probieren in dem schönen Westerwald. Heute wollen wir Maschinen einen neuen Marsch probieren in den schönen Westerwald. Das werden wir ausprobieren, Leute, aber dazu muss ich wahrscheinlich noch 5 Minuten jetzt da gleich mit den Donations ausmachen, weil es schon wieder komplett eskaliert. Dies ist ein inoffizieller Stream. Sport's es euch halt. Oder was weiß ich, was jetzt heute damit angekommen. Ich weiß nicht, warum du mir dann noch mehr einen 20er nachschmeißt, dann bestell halt noch ein T-Shirt anstatt den, ich versteh die Frage nicht. Katlan, merci dir. Seriously, ich hoff, dass du das, weiß ich nicht, was du da immer gekauft hast, ein T-Shirt, ein Pulli, ein Tass, was weiß ich nicht. Dass er da taugt, das freut mich, danke dir, aber das ist, 20er ist zwei. Geil, Biffy! Grüß schön, mir vom Haufen hinten drin, geil, lade meine Annegret! Mist, hängt das Mistviech. Werden wir gleich sehen, ob die hängt oder nicht. Manu, merci dir. Samstag-Stream, Bier und ein Pipp, life's good. Besser wird's halt nicht mehr. Draußen ist es eiskalt, drin ist flauschig warm, ich hab vorher mich mit Pizzasemen voll. Jetzt hör jetzt auf! Basti! Merci dir. Was ist da los? Wieso? Erika. Erika. Rührstädter, habe die Ehre, ich habe mich gestern mit deinem Merch ausgestattet und, oh. Sind, was, blablabla, das sind doch geile Sachen, ich probiere sowieso als Spende absetzen zu lassen. Ob das so, da ich eiere Spenden nicht als Spende gelten lassen kann, wird wahrscheinlich schwierig, Herr Ringelstedt. Merci dir. Was, du kannst mir gar nicht schaffen. Wann ich will und wo ich will und in welcher Farbe ich will, lol. Ja, meistens der österreichische Goldrahmen Florian schmeißt gern mit Goldrahmen. Flo, merci dir. Leute, chillen. Wir machen jetzt in 2, 3 Minuten, machen wir mal hier, wenn jetzt die letzten durch sind, machen wir die Donation Sounds aus und dann tät ich gerne ein bisschen was zum Spiel erzählen. Es ist ein Shooter und sehr viele Leute habe ich schon wieder gesehen. Ich hab's wirklich versucht, ich versuch's wirklich. Im Discord habe ich's, glaube ich, heute 10-mal gesagt. In der Videobeschreibung ist drin, in der Ankündigung ist drin. Ein schönes Grüß Gott aus Oberösterreich. Das hättest du dazu sagen müssen, weil sobald's zweistellig wird, hammer immer in Österreich. Immer. Check die Rippel! Vergeht's grad, Alter. Was, Birger, da los is ein Segel ausgegangen, war er streamt. Was für ein Satz, Alter? Was ist das für ein Satz, Gronti, dir? Heit schon den ganzen Tag geübt für, das ist gut. Weil die ersten 10, das erklär ich gleich. Die ersten 10 Stunden kriegst du nämlich nur aufs Maul. Tobi, merci dir, ob's stürmt oder schneit, ob die Sonne uns lacht, der Tag glühend heiß oder eiskalt die Nacht. Ich weiß nicht, wo das her ist. Wenn das wieder irgendein Nazi-Scheiß ist, haut's bloß ab. Ich weiß nicht, wo's her ist. Ich sag das, wie's ist. Klingt auch irgendwie sehr ähnlich. Da gibt's irgendein 60er-Lied, das sie auch so, ob Sturm oder Schnee, 1860 Olé oder irgend so ein Scheiß, ich weiß nicht, wo's herkommt. Egal. Schokomilch Sepp, keine Ahnung, den Satz kann kein Mensch lesen. Ich muss ihn vorlesen, weil es kann noch keiner lesen. Schokomilch Sepp schreibt, @Birger, da los is ein Birger s Geld ausgegangen, war er streamt. Was soll das heißen, Alter? Ah, vielleicht mir ist das Geld ausgegangen, weil ich stream. Ja, ja, ich stream nur wegen dem Geld, Alter. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der is jetzt beim Vollbier-Squad. Und wenn das nicht die beste Rekomponierung, nennt man das so, ich weiß nicht, war, die ihr jemals gehört habt, dann weiß ich es auch nicht. Okay? So. Mama Motte, danke für deine Mitgliedschaft. Du warst der Erste, der den neuen Member-Sound getriggert hat. Der Kollege hat nach 5 Minuten einfach einmal schnell, hat nach 5 Jahren, Entschuldigung, er hat jetzt einfach mal ausgedient. Jetzt haben wir einen neuen Vollbier-Squad Member-Song. Das ist ein guter. Den gibt's übrigens im Discord. Haben sich viele Leute auch schon gestern als Klingelton rein do. Leute, zahlt sei Fotzen! Fix leiten! Lenny, merci für den Fünfer! Tobi, merci für den Zwickel! Ist das Panzerlied bei Hause? Das weiß doch ich nicht. Ich bin gespannt, wann uns das erste Mal auf den Sack geht. Vollbier-Squad. Wer immer das war, ich glaub, der Ich Bin's hat's geretriggert, merci für deine 15 Monate, Member Sound kann ich auch. Minge! Werd wohl das Kanonenfutter sein, lull. Ja, wirst wahrscheinlich, wenn du's heit das erste Mal installiert hast, wirst aufs Maul kriegen. So, Leute, Schluss jetzt! Super toller neuer Sound, den lassen wir gar nicht so oft abspielen, sonst geht er uns gleich wieder auf den Sack. So. Jetzt pass Obacht. Jetzt gibt's ein wenig was zum Verzählen. Jetzt start ich mal im Hintergrund das Spiel. So, ich hab vorher schon angefangen damit. Ich hab's ungefähr 380 Mal. Daniel, Moment, ich schau. Der is jetzt beim Vollbier-Squad. So, du bist jetzt aber der Letzte. Es hat nicht den Hintergrund, dass jetzt 25.000 Leute noch mehr auf die Idee kommen, Mitglied zu werden. Nein. So, Sounds aus. Dankeschön. Daniel, welcome to the squad. Du bist der Besoffenste auf der Bierbank oben. So, los geht's. Also, so im Hintergrund. So, also, was ist Hell Let Loose? Fangen wir mal so. Es sind auch einige Leute dabei, die haben's noch nie gehört. Einige Leute, die haben noch nichts davon gesehen und so. So, hört ihr die Hintergrundmusik? Ich bin mir nicht sicher, da läuft auch gerne das Erika-Lied im Hintergrund. Hodenhans! Merci! Ruhe ist jetzt, jetzt hab ich wieder ein schlechtes Gewissen. Kruzifix, jetzt hab ich wieder ein schlechtes Gewissen, wenn ich's nicht einschalte, weil die Leute jetzt erst recht Mitglied werden. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der is jetzt beim Vollbier-Squad! So, Schluss jetzt! Schluss! Die drei, mich nervt's jetzt schon! Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der is jetzt beim Vollbier-Squad. Ja, gut! Was hab ich? Auf der Bierbank steht ein Was hab ich noch mal gemeint, was passiert? Sag. Der is jetzt beim Was hab ich noch mal gemeint, was passiert? Vollbier-Squad. Lenny, Selex, Crusher, Hodenhans, Daniel, danke für eure Mitgliedschaft. Seriously, vielen herzlichen Dank. Jetzt sind Donation Sounds aus. Irgendwann später, der Stream dauert halt mit Sicherheit länger als 2 Stunden, schaltet man schon wieder irgendwann einmal ein, dann können bereits bestehende Mitglieder retriggern, was weiß ich. Opa, siehst, du hast schon wieder ausgeschissen. Ja, was hab ich noch mal gemeint, was passiert? I hoff, er belustigt eich. I hab Spaß ghat beim Aufnehme. Es war Mord, es war e ziemlich harte Arbeit. Ihr wisst überhaupt net, was das für eine Arbeit ist, so ein 14 Sekunden langes Lied aufzunehmen. So, a Ruh is jetzt. Das Erste, was zum Sagen gibt, das Erste, was es zu sagen gibt, ist, erst einmal verziehen wir uns in unseren Bunker und dann zeig ich euch ein bissel das Spiel, reden wir ein bissel was und ihr kennt halt mitspielen, die Leute, die es schon haben, die Leute, die es noch nicht haben, bitte. Kauft euch a grad dieses Spiel, net wegen mir jetzt da, weil's vielleicht irgendwie mit mir zusammenspielen kennt oder sonst irgendwas. Es ist ein Hardcore-Shooter, du bist One-Shot down, du wirst die ersten 10 Stunden in dem Spiel keinen Gegner sehen und immer einen Headshot kassieren und weißt net von wo. Es hat nix zum tun mit einem Battlefield, es hat nix zum tun mit einem Call of Duty. Es ist ein Taktik-Shooter, Hardcore-Shooter et cetera. Die Leute, die es schon haben und das schon kennen, i mein, natürlich spielt's mit, um Gottes Willen. Und wie wir das jetzt genau machen, das versuche ich jetzt dann zu erklären. Aber bevor wir das machen, verziehen wir uns erst einmal in unseren Bunker. So, da sind wir also. Warum steht denn da schon wieder irgendwas einer? Oh Mann, es ist schon wieder irgendwas kaputt. Was ist das? Was ist da? Da ist irgendwas, was einer steht. Ich weiß nicht, was ist denn das? Was ist denn das? Oh Mann. Jetzt hab ich mir so einen schönen Bunker gebaut. In einen scheiß Bunker da drin. Tom, Opa, merci dir. Habe die Ehre, erst Birger, dann Hauser und Dave. Läuft bei uns. Ich weiß nicht. Der Mann hat zu viel Spaß beim Streamen. Jetzt lass mich in meinem Bunker in Ruhe. Was ist denn das da? Was da? Ist das schon wieder Tischkanten oder was? Hab ich schon wieder so fest auf den Tisch aufgedroschen, dass die Kamera wieder verrutscht ist. Muss ich die jetzt auch noch fest am Ding montieren? Ja? So. Außerdem, Mann, ich muss jetzt selber lachen, wenn ich das Ding nochmal sehe. Das hab ich heute Nachmittag zusammengebaut. Muss ich selber lachen, wenn ich das sehe. So, also. Da, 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 da. Aber da kann man schön außerschimpfen, so. An die Front! Sehr schön. So, also. Friends of the Sun. Hell Let Loose, da kann man keine Squads bilden und dann einem Server joinen, sondern man joint einfach dem Server. Das heißt, es wird jetzt nicht ganz einfach. Ich nehm jetzt nicht wieder 580 Millionen Freundesanfragen an, sondern, und jetzt ganz furchtbar wichtig, das zeig ich euch jetzt, weil ich's selber auch nicht, um ehrlich zu sein, nicht gewusst hab. So, das ist übrigens unser Charakter, das ist der Panzerschokolad Hans und der regelt den Shit. Wir joinen jetzt alle gemeinsam einen Server. Ich zeig euch den Server. Wir werden mal als Erstes einen Server wählen, der leer ist. Ja? So. El Marty, merci dir. Servus beinand, Grüß aus Tirol. Grüß zurück nach Österreich. Heilige Scheiße, ist ein Österreicher mit 9 Euro unter zweistellig. Ich kapier's überhaupt nicht, Alter. Ich kapier's überhaupt nicht. Aaron, merci. El Marty, Grüße an, was? Pschernig, den Hund. Ich weiß nicht, wer der Pschernig ist, aber grüß, ja, dem sagst, richtst ihm schöne Grüße aus dem Birgerbunker. So, Uzi, jetzt werd ich, wer macht gleich mal wegstriken wegen der Musik, das ist mir scheißegal, Alter. Ich bin's bereit, Hashtag MG Mann. Also, wenn wir jetzt da gemeinsam auf einen Server gehen, damit ich weiß, wer da zu uns gehört und wer nicht. Bitte, geht's in die Optionen. Ja, das sieht man jetzt leider Gottes auf der Größe meines Bunkers nicht gescheit, aber da hinten auf Optionen, dann herum auf Gameplay und da herunten. Was ist denn das wieder für ein Scheiß? Warum ist denn da wieder der falsche? Da kann man die vierte Zeile von unten, kann man jetzt nicht lesen. Da steht dort ein Clan-Kennzeichen, der Clan-Tag. Ja, da schreiben wir eine VLBR für Vollbier-Squad. Okay, mehr wie vier Buchstaben, glaub ich, gingen nicht eine. Nö. Und dann seh ich, wer zu uns gehört und wen ich in mein Squad einladen kann oder beziehungsweise welche Squad-Anfrage ich annehme und welche nicht, okay? So. Spieleinstellungen. Bleibt das jetzt auch so oder steht da jetzt wieder Vollbier drin? Na, passt schon. So. Wir werden mal durchwechseln, was wir spielen. Mal Amis, mal Deutsche natürlich. Ja, ich möcht halt 50 Leute übers Schlachtfeld rennen sehen und Erika singen. Und überhaupt und sowieso. Das Erste, was wir jetzt einmal ausprobieren, ist, wie viel Leute wir überhaupt sind. Nochmal, ihr könnt gerne mitspielen. Ich zeig euch jetzt einen Server, lange genug, dass ihn jeder findet. Wir suchen uns jetzt einen komplett leeren Server und dort joinen wir alle drauf, die wir da sind. Einfach einmal nur als Bestandaufnahme, wie viel Leute wir sind. Okay? So, einberufen. Wir gehen mal, ich hab vorher schon mal irgendwo einen da gehabt, auf die offiziellen Server haben gern wenig Leute. Aber das probieren wir jetzt einfach aus. So. Wie der Sprengi sagt, antreten! So, machen wir's folgendermaßen. Ich hab da herum eigentlich alles ausgeschaltet, außer Community-Anzeigen. Und dann sortiere ich nach Spieler. Das werd natürlich net lang gut gehen, aber das is ja wurscht. Und dann gibt's da pfundweis Server, wo keine Sau drauf is mit einem brauchbaren Ping. Und da gehen wir jetzt erst einmal drauf und schauen mal, wie viele Leute wir insgesamt zusammenkriegen, ja? Bevor wir irgendwas tun. Ich trink dabei und mir sucht ma uns Teletubbies Asylum. Na, is nicht der, nein, nein, nein. 91, 91, was heißt denn PZG? Panzergeneral, ich hab keine Ahnung. Was heißt denn das? Weiß das irgendjemand? Ich hab absolut keine Ahnung. 91. Panzer, was kann denn G heißen? Weiß ich nicht. Division. Keine Ahnung. Aber das hört sich doch schon einmal gut, oder? Panzergrenadiere. Das macht Sinn. Warfare und Offensive oder Offensive. Mikrofon is sowieso Pflicht, ja. Mir schmatzt ma nur in-game, is eh klar. Und was is mit der Bier? Wo steht da? Steht da irgendwo Bierbude? Ich weiß nicht, wo Bierbude steht. Steht da irgendwo Bierbude? Oh, Bierbude! Mic only! Hell Let Loose! Den nehmen wir! Freilich nehmen wir Bierbude! Pinzgau! Aber Bierbude, dann nehmen wir die! Die is ja wie, als hätten wir das, als wär's unser eigener Server, Alter. So, also, jetzt pass auf. Ja, ich seh schon, da sind schon die ersten Leute draufgegangen. Tja, das kommt davon, wenn man nicht warten kann. Wir gehen natürlich auf die Bierbude. Ja, Server beitreten und ich geh jetzt einfach mal rein und dann schauen wir, was passiert. Normalerweise wirst eh gleich einem Team zugewiesen, das ist Saint-Marie du Mont. Ja, und wenn du den Stadtnamen aussprichst, hast automatisch Minimum zwei Zipfeln im Mai. So, wir gehen mal zum Anfang natürlich einmal. Was ist das für ein komischer grauer Fleck da unten? Das ist meine Tischkante, gell? Das stört mich. Das stört mich, die verrückt immer. So, wir gehen natürlich Schland. So, drei Leute haben schon in Schland. Das ist natürlich jetzt schlecht. Ja, das smasht jetzt nämlich da auf Deutschland umeinander und dann werden wir schon sehen. Ja. Oh, bin schon drin. So, dann mach ich mal auf alle Fälle da irgendein MDX2 ist Kommandant. Haben wir mehr? Oh ja, ich seh nur Vollbier, Leute. Ich join jetzt einmal noch nirgends. Ah, der Tobias. Der Tobias. Ah, der ist einfach, der ist solidarisch, der geht zu den Amerikanern. Oh, Level 166, der darf auch gehen, der weiß, was er tut. Ja, wir haben, oh, da ist der MDX2, ist Kommandant bei den Deutschen, ist Level 298. Mister MDX2, do you have a life? Do you have a life, Brudi? Ich mag jetzt einfach einmal nur sehen, wie viele Leute das wir werden. Also ein Squad kriegen wir easy voll. Ja? Paul, merci für deinen Zehner. Servus aus Oberösterreich. Bussi aufs Nussi. Dankeschön. Ich hab grad Donations übersehen. Es tut mir leid. Da ist der Gregor, der Earthwalker, der Fischerkini, der hat es wieder wegen mir gekauft. Das seh ich bis da, weil er ist Level 1. Oh, da haben wir einen Level 60er. Behaarte Use. Da haben wir, oh, der Rest ist also, da ist noch nicht viel gespielt worden. Oh, der Neo, da, der Neo ist am Start, ne? Der Neo hat auf alle Fälle, ich seh schon, oh, wir haben ja wirklich massiv viel Leute, gell? Was denkt denn der MDX2 eigentlich? Panther in Ecke angefordert. Wer ist denn der MDX2? Wer ist denn das? Haben wir einen Hells Bells? Alter, wie viele Leute sind wir? Haben wir schon über 20. Das wird super. Bitte, bitte, Leute, sagt's mir, dass wir 50 Leute zusammenkriegen, weil dann joinen wir irgendwo und dann. Der MDX2 war schon auf dem Server, siehe Punktestand. Oh, ja, stimmt. Sehr gut aufgepasst, der Sprengi. Absolutes Pro-Gaming. Press F für den Sprengi. Geisi, servus Birger, ich hätt dich fast übersehen. Bussi aufs Nussi. Ist nicht so tragisch, ist halt ein spontaner Stream aus der Vollbier-Squad Hauptzentrale im Bunker. Man beachte übrigens einen Schnacksalottel über mir mit dem MG42. Solange der nicht runterfällt, ist alles gut. So, 9, 13, dann haben wir 22 Leute. Ah, Luke ist da, ja, chillen wir mal. Ja, wir haben alle Zeit der Welt, ich mag jetzt selbst, ja, jetzt kommen die Leute schon noch. Es dauert mit Sicherheit auch den Server jetzt wieder zum Finden. Markiert euch den auch als Sterndal gleich, als Favoriten, das hätt ich vielleicht auch da sollen. Weil je mehr Leute drauf sind, dann kannst du nimmer sortieren nach wie viel Spieler und so. Der Server heißt Bierbude. Sieht man das da noch irgendwo? Ja, ganz rechts oben steht der Servername. Bierbude, Ger, Mic Only. Ja. Lasst euch noch Zeit, wir werden ja schon noch mehr. Jetzt haben wir nämlich gleich 30 Leute. Wir kriegen mal, ich bin so gespannt. Oh, da kommen aber nicht Vollbierler, der Mikonru, der Fischlurch, der Martin, der Exi und so weiter, haben alles keine Vollbierler. Keine Vollbierler. Ihr dürft euch gerne bei die Amis drüben. Basti, merci für die Mitgliedschaft, Bussi. Ihr dürft euch gerne dann zu die Deutschen nummerkommen, also in mein Team kommen. Und dann machen wir einfach mal einen Squad auf. Die ersten, die einen Invite schicken, die nehme ich auf. Und dann spielen wir einfach mal. Jetzt hammer, mir hammer natürlich den ganz groben Nachteil, dass das Gegnerteam im Stream zuschauen kann und das is halt dumm. Ja, das is halt kacke, aber was soll ma machen? Was hab ich für en Ping? 44er, das passt. Mir hammer lauter Low-Level, aber aa e paar High-Level dabei. Schau hin, schau hin, schau hin. Jetzt dät ich mir noch gschwind wünschen, der Fischlurch, der soll sich mal verpissen. Was is da los? Oh, der Lucky, der Lucky. Press F in Lucky, das is der Moderator Lucky, den kennt ihr ja. Ja, hammer da noch en Haufen. Vollbier, Vollbier, Vollbier. Der Xenomorph hat seinen Namen eingeschrieben. Das is natürlich auch in Ordnung. Hauptsach der Markus Söder spielt mit, das is wichtig. So! Ja, keine Ahnung. Dann dät ich sagen, mir hammer 22 gegen 19. Theoretisch könne mer schon mal leicht das Spiel anfangen. Ich versuch's so gut ich kann zu erklären. Ich bin aa kein guter Offizier, net, ja. Der muss mehr anschaffen und Leut umeinander schicken als selber spielen. Aber das kriegen mer schon hin. Also, jetzt passen mer Obacht. Gut. Dann tun mer das mal weg. Dann mach ich jetzt hier mal da einen Infanterie-Squad auf, und zwar einen gesperrten. Und ihr schickt mir jetzt Anfragen und das Kraftei hat kein Vollbier-Squad drin, kriegt eine Ablehnung. An Kronti kennen mer, der kommt einer, Neo kennen mer, kommt aa einer. Den nächsten kann ich nicht lesen. Da, an Kronti. Der Pink Chris. Wer is der Pink Chris? Da muss ich jetzt mal nachschauen. Is aa ein Vollbier-Squadler. Nehmen mer an. Kronti hat angenommen, Pink Chris hat angenommen. So, ich hoff jetzt, dass mein Ingame-Voice funktioniert. Gefreiter Hans, wer is denn der gefreite Hans? Hammer en gefreiter Hans, der is UF. Nein, der kommt nicht einer. Behaarte Use is Vollbier. Merkst du jetzt halt, warum ich gesagt hab, der hat den Tag davor? Wer's net da hat, is selber schuld. Hells Bells, wer is der Hells Bells? Hells Bells? Is aa Vollbierler. Servus. Kriegt der Ding. Oh, der Pinken Chris. Pinken Chris, habe die Ehre. Kannst du mir bestätigen, dass mein Mikrofon funktioniert? Wo hab ich die Ehre? Was? Net lachen. Kann mir irgendjemand bestätigen, dass mein Mikrofon in-game funktioniert? Hallo, hallo, Test 1, 12. Ja, funktioniert. Ja, funktioniert, aber bist ein bisschen leise. Was, ich bin... Na, wollt grad sagen, ein wenig leiser bin. Was, ich bin leise? Guten Abend. Ja, ich schrei sowieso wie ein Narrischer umeinander, das passt dann schon. So, wen müssen mer jetzt noch nehmen? An Xeno müssen mer noch nehmen. Und dann hammer noch, wie viele Leut hammer dann eigentlich langsam aber sicher? Jetzt pass auf. Wen hammer noch? Wen hammer jetzt da noch? Der Henjö. Wer is denn der Henjö? Ja, nehmen mer aa mit. Level 6. Hells Bells, bittet um irgendwas. Jetzt hammer voll. Na ja, gut. So, dann. Ja, dann, das ist die Karte. Die Krux an fucking Hell Let Loose ist, Spawnpunkte müssen selber aufgebaut werden, können vom Gegner abgebaut werden. Das bringt so viel, wie soll ich sagen, so viel Taktik in das Spiel, dass es ganz aus is. So. Ich hab absolut keine Ahnung, was mer mir da tun. Hat irgendjemand von euch Ahnung, was mer mir da tun? Ihr redet mit die Leut in-game. Ihr dürft schon mit mir schmatzen, so is es net. Wir könnten unten rechts neigehen, dann hätt mer en LKW, mit dem mer fahren können. Mir könnten aber aa ganz vorn spawnen und einfach das Spiel schnell gewinnen. Dann gehen mer eine. Ganz links auf die drei, vier da, auf der Garni spawnen mer. Ja, okay. Ja, passt. Und dann einfach erst einmal in der Reihe aufstehen, weil wir müssen erst... Fetz mal. Kompanie antreten, oder was? Ja, erst einmal Kompanie antreten. So. So, da sind wir nun. Dann bitte ich die Mannschaft da einmal, sich aufzustellen. Und bevor wir mir nämlich in den Krieg ziehen, hab ich gehört, müssen wir das beste Lied, das jemals geschrieben worden ist, trällern. Also ich fang an mit „Auf der Heide blüht ein Blümelein“, dann kommt ihr mit „Und das heißt“ und dann alle miteinander. Ihr wisst, was dann kommt, hoffe ich. Wer's net weiß, is raus. Achtung, drei, zwei, eins. Auf der Heide blüht ein kleines, kleines Blümelein. Und das heißt Bum, bum, Erika. Weiß verwundern tausend kleine Bienlein. Pinken Chris, du singst weiter, ich geh tanzen. Und das heißt Erika. Okay, werden wir gleich sehen. Denn ihr Blüten, ach, keine Ahnung mehr, das ist schon lang her. Ich kann's aa nimmer. Hab das Spiel aa schon so lang nimmer gespielt, aber i da jetzt wieder drin bin, net? Ja, also i dät sagen, da hat sich viel geändert. Die Panzergranaten schlagen da jetzt richtig ordentlich ein. Scheiß auf Panzergranaten, Rush B, blöd! Leider! So, zuerst mal Folgendes. Mir san alle da. Die Garnison östlich von uns is hoaß. I mach en Move-Marker östlich, da bewegen mir uns hie, oder mir gewinnen mir einfach. Pro-Gamer brauchen nur Lied singen und gewinnen! Okay. So, okay, die Vorstellung ist beendet. I hab keine Ahnung, hört man mi in-game noch? Test, Test, Mic 1, Test 3, hallo? Wie viel Leit haben mir eigentlich? Schon einige wahrscheinlich. Das Problem is halt, wenn mir da zu 30., 40. auf en Server gängen, dann sehen andere Leit den Server natürlich aa und dann kommen aa Fremde. Das is ja nur gut, aber es hilft halt dann aa irgendwo net. So. Und das Lied lauft da im Spiel im Hintergrund, gell? Das hab net da i eido. Das hab ich nicht da reingetan. Kannst du bitte den Voice-Chat leiser machen? Ja, das kann ich machen. Das hab ich mir schon gedacht, dass der jetzt laut ist. Den hab ich für mich offstream ein bissel lauter gestellt. So, und dann versuchen wir mal halbwegs ernsthaft zum Spielen. Und ich muss Dum, dum, dum. So, Lautstärke Sprache drehen wir mal zurück auf 55. Weil irgendwas hören muss ich schon. So, also. Jetzt einmal weniger Blödsinn, sondern ich muss mich jetzt da wahrscheinlich wieder auf 25 Sachen gleichzeitig konzentrieren, weil ich die Leit quasi Befehle geben muss. Das ist also die wirkliche Aufgabe in dem Spiel von einem Offizier, sein Squad zu führen und dann halt irgendwo hin zum Leiten, was man grad für Objectives halt kriegt, ja. Am besten vom Kommandanten. Wer zur Hölle ist der Kommandant? Also du machst en Squad auf mit einem Offizier und deine Soldaten, mehrere, und es gibt einen Kommandanten. Der Kommandanten kann in-game mit die Offiziere reden und die einzelnen Offiziere innerhalb von die Squads. So, mir gehen natürlich, wo gehen wir hin? I smash 's Land, Alter. I smash 's Land. So, dann müssen wir wieder ein bissel schauen. Wir bleiben auf dem Server, Bierbude, da bleiben wir jetzt einfach. Spielen wir ein bissel miteinander, ein bissel gegeneinander, ist ja scheißwurscht. Und ich mach wieder en Squad auf, gesperrt, und dann schauen wir, könnt ihr mir Anfragen schicken. Der Kronti, jawohl, den kennen wir. Ja, wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Das ist, ich weiß nicht, wie ich sonst ausdingsen soll, ich weiß nicht. Mentale Problem, was? Probleme, bitte, wer sind denn mentale Probleme? Kenn ich nicht, geh weg. Behaarte Use haben wir schon gehabt, kommst wieder einer, Neo haben wir auch schon gehabt, General Utz. General Lutz ist auch ein Vollbier-Squadler, das weiß ich, der hat im Discord geschrieben. Ein alles Vollbierler. Schau dir das an, ich bin so stolz auf euch. Ich bin so stolz auf euch, das könnt ihr euch gar nicht vorstellen. Hells Bells! Wer ist der Hells Bells? Wo ist mein scheiß Rapport? Alter! Alter, der hat mir ja die Mikrofone weiter vom Gesicht weg. Hells Bells, wer ist der Hells Bells? Auch Vollbierler, ja, lad mir ein. So, jetzt pass mal Obacht. Was ist jetzt mit dem Hells Bells? Oh, der Mike! Mike! Wieso bist du so langsam gewesen? Na! Mike! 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 Okay, wir haben Mike verloren. Wir haben Mike verloren. Entschuldigung, Mike! Mike, nächste Runden. Ich hab dich vergessen, es tut mir leid. Zefix! Nächste Runden, okay? So. Also versuchen wir mal einigermaßen anständig zum Spielen. Kriegen wir das hin? Das klappt schon. Das klappt schon. Ja, ich denk schon. Schauen wir mal. Mister General Utz, so wie mir das anschaut, bist du Machine Gunner. So, jetzt, was ist? Sorry. So, ja, so, nur schnell ein Packel Panzerschokolade auspackelt. Du bist Machine Gunner, der Hells Bells pickt an deinem Arsch. Der Supporter, der Mister Behaarte Use, kommt mit mir mit, der Kronti und der Neo ebenfalls. Jawohl. Aber es ist der andere Bus, sorry. Okay, let's go. Okay, da wären jetzt ziemlich viele Leute. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, was ist denn das für ein Scheißhaus-Spielmodus? Da können mich alle Offiziere gut hören? Zwei können noch rein, Jungs. Zwei können noch rein, glaub ich. Wer ist denn der Commander? Wie schauen wir aus? Kriegen wir noch wen für den Panzer oder eher weniger? Einsteigen und an die Front. Ah, Sekunde, ich verstehe absolut nicht. Kurz weg von dem. So, Birger, da bin ich wieder. Einsteigen! Der Feurige. So, also welche Bitten habt ihr jetzt? Wir sind voll, wir sind voll, los, los. Also ich bin ja, Entschuldigung, hallo, hallo, Entschuldigung, ich bin ja für Singen. Halt! Könnt ihr noch rein, Jungs? Musst du noch 3 Minuten warten, kann ich noch nicht spawnen. Okay. Ich möchte singen. Gut, George, sammeln im Graben. Ich weiß nicht, was wir tun sollen, Hilfe! Ich schließe mich der Birger-Division an. Ja, du sollst nicht schießen, du sollst singen, Alter. Erika wollen wir singen. Auf der Heide blüht ein Blümelein. Und das heißt! Das heißt! Wobei, kennt man Chica, Alles, was ihr wollt. Kann das Birger Squad auch sprechen? Ja, Tiger, bitteschön, wenn's leicht geht, ja. Das Birger Squad kann auch schmatzen, ja, kann's. Ja, okay. Aber wir müssen noch fertig singen. Also alles, was es pinkt, wird von mir niedergehalten. Entschuldigung, wir müssen noch fertig singen. Was ist mit Moral und so? Singen Sie mal weiter. Jawohl. Wir haben nicht recht viel zum Tun. Die Sonne uns lacht. Wir kommen auch noch mit dem Panzer. Squad Charlie, kannst du einen Rani placen? Warte mal, gib den Verband. Jawohl. Oh Gott, also jetzt geht's zu wie im Affenstall, Alter. Wir werden jetzt gleich mal sterben. Jungs, kümmert sich wer schon um die Nodes? Sonst mache ich das gleich mit meinem Team. Jo, mach das mal bitte. Also, falls jemand einen Verband braucht, ich hab zu viel davon. So, dann machen wir das, passt. So, perfekt, dann geht das schon mal. Da vorn. Ich stirb gleich, ich stirb gleich. Ich weiß ja gar nicht, was ich so weit da vorn. Fix. Messt dir. Wo braucht denn ihr den Tiger? Passt schon. Ja, auf unserer Spawnstation, wo alle anderen. Warte mal, halt einmal Start. Sind, also dort, wo da dieser Dämonpixen steht. Danke dir für den Ich kann nicht, weil da reden so viele Leute. Welches Akku? Das wär geil, wenn wir, ich weiß auch nicht. Oh, nein, links. Spreaden wir mal umeinander da. Wir müssen mal auseinander, da haben wir keinen Platz nicht. Einfach blind am Chef nach, das passt schon. So, was ich jetzt auf alle Fälle einmal tue, ist da einen Spawnpunkt aufstellen. Da können meine Squad-Mitglieder spawnen. Oh. Na, die behaarte Use ist gestorben. Auf Fox Infanterie. Ja, Sunny kommt schon. Copy. Braucht jemand irgendwo Supplies für Nodes? Ich weiß nicht, wo ich da einfach. Mir lauft sowieso ein ganzer Schwurbel-Squad noch. Warte, ich komm schon. Sunny! Ihr müsst schon schießen, gell? Jo, ich hab grad angefordert, wo die Vorräte sind. Ich bin gestorben! Ich weiß gar nicht, auf was ich überhaupt geschossen hab, Alter. So, jetzt pass mal Obacht. Jetzt muss ich da mal. Du, ich komm mit einem Supply Truck vorbei. Kann mich da irgendjemand aufklauben? Das bezweifle ich ganz furchtbar schwer. Ich hab keine Ahnung, was wir mir überhaupt tun. Was müssen wir mir überhaupt tun? So, jetzt einmal kurz zur Erklärung. Wir haben jetzt den Punkt da eingenommen und völlig überrennt, das ist ja alles legit. Und jetzt müssen wir FOY einnehmen. Das heißt, Außenposten spawnen? Liebster Squad, wir schauen mal, dass wir auf der anderen Seite nochmal kommen. Ich gebe euch, wenn ich wieder am Leben bin, irgendwann einmal einen Bewegungsmarker, dann müssen wir zwar querfeldein, aber wir kommen von der anderen Seite. Wir haben ja zu viele Leute auf einem Haufen. Wo spawnen wir? Probieren wir's einmal am Outpost, vielleicht kommen wir da irgendwie weg. Ein Outpost war ich grad, da bin ich sofort niedergemacht worden. Bei Baker ist ein vermutlicher Außenposten. Sehen wir gleich. Squad Fox, ihr geht bitte mit dem Panther über die mittlere Straße nach FOY. Der Rest greift von der linken Seite an. Ist immer noch zu laut? Tiger ist keiner geworden. Ist immer noch zu laut? Mal so in den Chat hinein gebrüllt? Ist das Kannst du bitte nochmal wiederholen? Nur kurze Frage, was bei mir da ein bisschen gesponnen hat. Ihr hört mich schon, oder? Tiger, ist es keiner geworden? Ja, ja. Klar und deutlich. Wir spawnen nicht am Outpost, wir spawnen in F1, in der mittleren Garnison, wer's noch hört und tot ist. Wir können den Panther nicht gerade unterstützen. Ja, ich hab einmal leiser dran. Ist besser jetzt? Jetzt hör ich fast nichts mehr, aber ich weiß nicht, was das soll. Oh, ich kann nicht so. Ja, dann mal versetzen schnell, oder? So. Feindlicher Außenposten mitten in FOY zerstört. Jetzt gibt's en Move-Marker, den seht mei ganzes Team und dann sollen mer uns da hinbewegen. Und das ganze Ding macht halt nur Spaß, wenn wirklich jeder mitmacht. Hab euch en Move-Marker gepflanzt vorn, schauen mer mal, dass mer da alle hinkommen und Outpost setz ich dann auf den Weg. Ja, kommt dann was? Feuer ist aufgeklärt. Ah, der müsste eigentlich schon gespawnt sein. Können wir versuchen, eine Garni aufzusetzen da vorne. Ah, da steht noch nichts bei uns. Im linken. Bei Cobru. Sollen mir eher wenig die Klappe halten wegen dem Stream, oder ist das wurscht? Was? Nein, red's ruhig. Du, für das spielen mer. Mir spielen mer ganz normal. Ganz normal. Ihr müsst net, also es wär ganz toll, wenn's net das lustige irgendwas Wort droppen tatz. Das wär super. Ja, Tiger ist gespawnt. Schauen mer auf alle Fälle, dass mer zum Move-Marker kommen und am Move-Marker Garnison aufbauen. Haben mer einen Supporter dabei? Ja, der behaarte Huse. Tipp des Tages, immer Y-Drucker vorm Laufen, also geduckt laufen. Da ist man nicht recht viel langsamer, aber man ist ein bisschen besser geschützt. Ja, aber wir haben halt eine Vollbier-Squad. Drauf geschissen. Nein, ich glaub, dass da vorn keiner ist. Du, die han überall. Trau keinem. Oder keiner Stelle. Ah, das glaub ich erst, wenn ich Kugeln fliegen hör. So, unser Plan ist jetzt folgender. Was ist eine Garnison? Eine Garnison ist, da kann das ganze Team spawnen. Net bloß mei Squad, sondern das ganze Team kann von da aus spawnen. Und das ist so für mich so ein bissel die Krux am ganzen Spiel. Alter, da hinten sind sie. Gibt schon Feindpanzer bei euch, wir können uns jetzt unterstützen. Der sauber pingen, wenn's ist, und der Supporter kommt bitte mit mir mit, dass mer da hinten eine Garnison aufbauen. So, das ist dieses Ding. Da kann mei Squad spawnen, da kann das ganze Team spawnen. Steht. So. Gibt's schon irgendwelche Panzermeldungen bei euch? Panzermeldungen gibt es keine. Bei Bakermark ist einer mit dem MG, der erschwert uns gerade die Arbeit hier an den Nodes. Vielleicht könnt ihr da was machen. Der Juri! Ich bin mir nicht 100 Prozent, also es ist ein Truppentransporter. Das ist vielleicht ein bissel gefährlich, aber da kann man ganz weit nach hinten fahren. Das probieren wir aus. Steigen wir alle in den Laster. Der Tiger könnte auch die rechte Seite von, Das probieren wir jetzt. Also entweder kriegt der Gegner jetzt einen kleinen Kill, also mit einem Schuss acht Kills, oder... Recon Tank, kannst du vielleicht das Dog Squad unterstützen? Das ist super, ja. Juri, mach da einen Move-Marker. Ja, er ist auf Asphalt, könnte beide Panzer von vorne. Nur Infanterie. Rechts, wenn's geht. Oh, gut, dass der Braun. Also bei Baker Ping, da ist ein ganzer Trupp von MG. Das fällt gar nicht auf, ne? Und dann greift man die Position an. So, da fahren wir übrigens nie umeinander. Hashtag Map! Ich bin übrigens ausgestiegen, hab uns da einen Outpost hergemacht. Und jetzt schauen wir, dass wir den Punkt, dass wir... Können wir einen Supply Truck im mittleren HQ haben, bitte? Wollen wir einfach reinfahren? Ja. Was als Offizier natürlich ein bissel dumm ist, ich hör die ganze Welt schmatzen. Das ist ein bissel viel, das hab ich nicht bedacht. Okay, alles klar. So, jetzt bin ich gespannt, wo die Pro-Gamer sind. 46, oh, wir haben ja mittlerweile 50 gegen 50. Der Server ist übrigens mittlerweile voll. Es kann wirklich sein, dass da überall irgendwo Leute sind. So. Und jetzt wird's dann interessant. Ich hab leider Gottes bloß so eine geschissene MP40, die ist net die allerstärkste Waffe in dem Spiel, find ich. Die stärksten Waffen, die mit Abstand stärkste Waffe ist der Karabiner der Amerikaner. Der kann, ich weiß nicht, wie viele Kugeln das er drin hat, ich glaub sieben oder so. Und du kannst halt ohne Repetieren schießen. Außenposten zerstört. Infanterie voraus. 50 Meter an der Mauer, an die Häuser dran, Ping. Ich hab keine Ahnung, ob ich ihn erwischt hab. Sind die Leute noch hinter mir, ja. Ja, hab ihn erwischt. Infanterie von links. Bin down, bin down. Outpost kommt dann, sobald ich wieder da bin. Ja, ich hau jetzt direkt neben Feuer. Schauen wir, dass wir den Komplex, den gepingten, einnehmen und uns da ein bissel einbunkern. Aber So, es wäre gut, wenn zwei Squads das Squad Dog unterstützen und im Air jetzt bauen. Outpost hat noch 26 Sekunden Cooldown. So, dass wir die schön von zwei Seiten flankieren können. Commander, ist da ruhig bei dir? Outpost ist in 10 Sekunden. Ja, es geht. Es ist ziemlich sicher ein Scharfschützen-Squad in der Nähe, aber es müsste eigentlich gehen. Fokussieren sich gerade mehr auf die Panzer. Outpost steht bei uns. Gespiegelt? Hast du den Panzer gespiegelt? Ah, nee. Ah, nee, mach mal lieber doch nicht. 15 Sekunden, dann bin ich drin. Okay, hab ich so weitergegeben. Wir haben einen Infanterie-Ping auf 170 Richtung Süden. Dog Squad, wie sieht's bei euch aus? Kommt ihr gut durch? Oh, da ist ein Panzer im Süden, 160. Dog Squad. Seh en nimmer. Hab den Panzer zweimal beschossen. Na ja, gut, dann bewegen wir uns weiter. Squad Dog, wie sieht's bei euch aus? Der Outpost in der Nähe ist heiß. Das bedeutet, da sind Gegner in der Nähe, falls sich jemand gerade fragt. Ja, wir greifen mal das Hardcap an, wir haben unseren Outpost da hinten, wir probieren es einfach mal. Ich versuche den Panzer zu kriegen. Der Offizier, es wäre sehr schön, wenn Sie auf den Offizierschat hören würden. So. Tiger. Leo, pass auf, schieß hier rein, falls mich nicht erwischt. Tiger. Können Sie es bitte pingen, von wo die kommen? Infanterie links auf der Straße ist auf Ping. Schützenpanzer, hinter euch ist ein Infanterist. Hab einen. Ja, passt schon, bitte. Danke. Das geht schneller bei mir. Jetzt in dem Tiger drin. Squad Easy, bitte kommen. Wer ist denn Easy? Sind wir das wahrscheinlich mir, oder? So, Tiger Squad, falls du bloß nicht sprechen kannst. Links neben dir ist Infanterie. Die haben höchstwahrscheinlich Panzer, ja, pass auf. Wo sind meine Leute? Wo bin ich? Wieso bin ich da? Ich bin so allein! Ich bin so allein! Also, falls jemand das nicht weiß, mit ihm spricht. Da ist jemand gestorben. Peng! Ja, der hat vorhin auch schon gesprochen. Wirft seine Granaten ins Gesicht, ey! Schmeiß einmal einen Smoke. Digga, es ist sehr schön, dass du Granaten wirfst, aber bitte sprich mit den Offizieren. Es ist sehr schön, dass ich mit den Offizieren schmatzen soll, aber ich hab da ein bissel mehr zum tun wie der Offizier. Wer ist der gefreite Hans? Der soll einmal das Maul halten und mehr singen! So, also. Ich muss mich grad hart konzentrieren, Kinder. Geht noch. Immer sauber Vierer pushen. Kriegen wir schon. Da haben wir gleich drin. Ich bau uns mal unseren Outpost da viere. Eine ins Viech. Verstanden, ja. Eine ins Viech, hört sich gut an. Befehl, eine ins Viech. Zu Befehl. Unser Outpost ist heiß, wir haben einen Feind in der Nähe. Squad Hound, George, kommt bitte durch. Ich höre was am Osten. Oh, der Neo ist am Start. Der Neo ist am Start, der glaubt mir wieder auf. Hat irgendjemand von euch eigentlich schon einen Gegner gesehen? Ja, da ist Schussfeld, jetzt kannst du umpingen, ich schau jetzt überall drauf. Merci an den Neo. Ach, du bitte. Irgendwo da vorne sitzen die überall in die Löcher drin. Wo ist das? Ist bei dir vorn frei oder ist da Beschuss? 50-50. Dann probier es. Nein, es ist nicht frei. Kurze Nachricht an alle: Nein, es ist nicht frei. Nimm eich, hinter eich, hinter eich, hinter eich, auf Ping, oh, sofort, oh. Seh nix. Ich weiß net, von wo die Schuss kemmen. Auf Ping hab ich einen. Ich weiß net, wo hinten. Wo is denn hinten? Leit, ich weiß net, wo hinten is. Ich hab dir nur den Arsch gerettet, dann hat's net überlebt. Ich bin immer noch unter Beschuss, da vorne in dem Bunker herin. Das machen wir jetzt folgendermaßen. Gali bauen is net grad möglich, oder? Zufälligerweise. Gute Frage. Im Feindgebiet wahrscheinlich net mit dem Support, ne? Ich bin mir net sicher, ob das Irgendwas schießt da auf mich und ich weiß net was. Das sind zwei. Und schon Outpost sein? Outpost, Outpost kimmt, Outpost kimmt. Schaut, ob's spawnen kimmt, ich versuch so lang zu überleben, wie ich kann. Ja, Outpost ist heiß schon. Ich weiß net, wo. Outpost weg. Super. Super. Ja, kacke. Muss mich verpissen, ich bin komplett allein davon. Ich weiß net, auf was da auf mich schießt, ich seh net. Commander? Unmöglich. Es is unmöglich, sich auf das Spiel zum konzentrieren, auf den Stream zum konzentrieren und auf die Leit, die was da sind, zum konzentrieren. Unmöglich. Es is unmöglich. Wen hab ich jetzt da bei die Donations übersehen? Jetzt spawnen wir erst einmal nei. So. MG hockt da bei dem Silo. Ich muss mich ein bissel besser aufs Spiel konzentrieren. Es ist grad ein bissel schwierig, einen Offizier zu machen, auf den Stream aufzupassen und dann noch irgendwie Leit zu erschießen. Wir spawnen mal auf unserem errichteten Garnison, gehen wir denselben Weg nochmal, vielleicht nicht ganz so hart aggressiv wie grad. Noch aggressiver, meinst du wohl? Nicht, ja, okay, hast recht. Entschuldigung. Wir haben im Zweiten Weltkrieg. Ich kann nicht, ich muss auf meinen Stream aufpassen. Ja, was auch sonst. Wo ist das Scheißnetz? Direkt südlich ist auf dem B-Marker ein feindlicher Outpost markiert. Da schauen wir, dass wir hinkommen und dass wir den wegkriegen. Gut, irgendwo da vorne sitzt einer. Ja, chill doch mal deine Nacken. Ist er schon unterwegs? Ich weiß nicht, wer. Okay. Aber ich mache noch ein paar. Also, unser Plan ist jetzt, da ist ein Gegner-Outpost, wo die ganze Zeit Gegner spawnen, und da schauen wir, dass wir jetzt hinkommen und dass wir den wegkriegen. Jetzt, wenn ich ein bissel mehr mich konzentriere. Oh, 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 irgendwas schießt auf mich. Charlie Squad. Erstmal Healing. Erstmal Regel Nummer 1 Healing. Wollt ihr die totale Tischdeckenzwinge? Was? Rush B! Schau, das erstmal. Wir brauchen noch eine Garni und zwar da. Schau, dass jetzt ein Outpost irgendwo stehen. Ah, da wird schon geschossen. Scheiße. Ja, da darf ich vielleicht nicht lang gehen jetzt. Das ist gefährlich. Ich probier's. Hab's geschafft. Ich platzier jetzt einfach mal den Outpost da, auch wenn's nicht die beste Position ist, aber gelangt fürs Erste dabei schon. So, und ich mach jetzt einen Späher und schieß nicht selber so viel und markier die Leit, so, wo Sachen sind. Da der Offizier so ein Fernglasel hat, schauen wir das einmal. So, ich versuch mich jetzt einmal im Spotten. Ich markier euch mit dem Ping Gegner und dann schauen wir mal. Vielleicht tue ich mir so ein bissel leichter. Das ist ein bissel viel auf einmal. Ich entschuldige mich. Oh, kannst du bitte einmal an der. Achso, schon gut, schon gut. Fahr durch. Bei Baker-Marker ist ein feindlicher Panzer. Conti, wo war der ungefähr? Ah, Südwesten. Direkt von meiner Position aus. That's hell let loose. Du stehst da, peng, peng, tot. Ah, das war optimal, Bitch. Achtung, Handgranate fliegt. Passiert. Passiert. So, wie geht's eich so? Wie gesagt, es is a Spaßstream, ja? Da wird net ganz einfach. Auf dem Garnisonsmarker George, Hau oder Fox, einmal hinten die Garnison bauen gleich. Als Spawnpunkt. Wo willst du das haben? Ich hab den Garnisonsmarker gestellt, bitte. Bitte, bitte, weißt schon? Leo, mit dem Nebel wär's besser. Warte mal, ich schmeiß einmal Smoke. Ja, mach mal mehr Dinger zu. Infanterie auf Ping. Ich schick einen Bombing Run, passt auf. So. Der Panzer bitte hier, Mister X. Da im Finster wahrscheinlich. Ja, da im Finster is einer. Auf meinem Ping. Panzer markiert. Charlie. Kümmerst du dich um die Panzer, bitte? Danke dir. Is tot. Schauen wir, dass wir ein bissel viere rücken. Die Typen da aus den Häuser rauskriegen. Nebel, hast du den nächsten Punkt schon ausgemacht? Nächsten Angriffspunkt? Sauber einen Spot bauen. Und Leute zurückbringen. Soll ich links bei der Garni spawnen oder beim Außenposten? Warte, jetzt is er nimmer was. Okay, beim Außenposten rein. Wir schauen mal, dass wir über den Außenposten dann Richtung Hardcap kommen. Jetzt ein Stickerl für Stickerl viere arbeiten. Ich muss bloß ein bissel besser aufpassen, dass ich den Outpost intelligenter setze, nicht so wie vorher. Verzeihung. Was sind die Häuser auf, da hocken sie wahrscheinlich in jedem Loch drin. Abel, kannst du so noch machen? Gar nicht. Also ich hätte jetzt irgendwo gedacht, so zwischen D4, 5, D5 vielleicht. Clearen wir mal die zwei Häuser noch, die gepinkten. Falls man da überhaupt rein kann. Ich geh jetzt rechts aus. Wenn's geht. Ah, da is überall zu, passt. Ah, okay, gut. Easy und Baker. Sind die aktuell? Unser Außenposten ist wieder weg. Ja, dann eibunkern, bis ich den nächsten Außenposten machen kann. Am Rand vom Komplex aufstellen und einfach schauen, ob irgendwo was kommt. Kannst du da ins Eck bauen da hinten vielleicht? Ich schau schnell. Ich hab noch Cooldown. Bei mir war er recht gut geschützt. Über die Mauer drüber. Ja, ich kann noch da herbauen, da kann ich herbauen, das geht. Nicht super optimale Meck, aber es geht. Brauch noch 30 Sekunden. Stellung bitte halten, 30 Sekunden. Achtung, es fährt ein, der Kackstift-Express. Alois, wenn du nächstes Mal eine siehst, markier die, damit wir die auch wissen, wo die ist. Oh, jetzt ist er weg. Ja, ja, nee, beim nächsten, weißt du. So, Stickerl für Stickerl vorarbeiten. Übrigens, der Schlüssel zum Sieg, zum Sieg ist die Kommunikation! Outpost steht. Ist ein Feindpanzer gemeldet? Und jetzt schauen wir, dass wir uns leicht vorarbeiten zum Attack-Marker, 200 Meter Richtung Westen, ab in den Hardcap, nehmen wir den Punkt ein. 20 Sekunden, bis die Garnison. Die behaarte Use ist übrigens extremst leise. Ist jetzt besser? Mittelmäßig. OP markiert, mitten im Hardcap. 10 Sekunden, dann kannst du die Garnison. Delta, bitte gleich auf den Vorräten die Garni bauen. Und wenn ihr da, und dann alle, wir brauchen nur einen Squad, die immer bei Ist das Squad vollständig? Reingehen, der Rest bitte von F, von der neuen. Ah, ich bin noch weg. Östlich. Ja, du bleib da hinten, bleib da hinten, wir kommen in deine Richtung. Softcap stehen. Aber bau erst einmal eine Garnison, wenn's geht. Jetzt gib mir das. Sollen wir da eine Garnison bauen? Wir sind jetzt grad, hier, George ist jetzt grad. Ja, wir sind aber im Feindgebiet, da kostet's 100 Supplies, glaube ich, meines Wissens. Und dann. Eben, es sind eben Vorräte gekommen, das sind 150 sogar. Nee, 100, aber das reicht. Birger? Soll ich die bauen? Wo soll ich denn hinbauen? Delta Squad, einmal zurückgehen. Ne, Delta macht jetzt. Hier. Hier bei mir, die meinst du? Nee, nee, bin unterwegs. Pingen wir nochmal. Da ins Eck bauen, oder was? So, ja, warte mal, ja, genau. Bei Able-Marker ungefähr gehen feindliche Vorräte runter. Mach da bitte die Garni, wenn du die da hinkriegst. Seid ihr ein neuer Clan? Wenn das nicht zu nah ist und die Das ist noch nicht so lange, oder? Clan. Der Panzer bitte. Ey, weiß ich ja nicht. Ihr habt irgendwie kürzer. Zuschauer trifft's besser. Wieso hört mir eigentlich der, wer ist denn der Shibi Inc? Als ich die Garnison, die du gebaut hast, ist gleich wieder heiß geworden. Ich bleib mal hier und verteidige die. Ja, der ganze Squad bitte da bleiben und an dem Punkt, wo wir grad sind, verteidigen. Hier sind irgendwo Gegner. Ja, Richtung Garnison. Ja, im Haus auf meiner Leiche zwei Leute. Ich geh von links. Ja, schmeißt in das Haus. Einer down. Da auf meinen Ping aus dem Wald hinten kommen. Achtung, Granate! Verteidigt die Garnison, die da ist, die darf uns auf keinen Fall kriegen. Aber nutzt aus dem Wald da hinten herkommen. Aus dem Waldteil. House is clear. Wir müssen jetzt vorrücken. Wir haben nur noch 4 Minuten, um den einzunehmen, sonst ist das Spiel vorbei. Ach, das ist der Modus, den kenn ich nicht. 15 Sekunden, dann bin ich wieder da. Ja, dann müssen wir hart pushen. Schauen wir, dass wir in diesen scheiß Hardcap reinkommen, dass wir den Punkt einnehmen. Werden wir schon wieder angemault? Haben wir ein neuer Clan? Hallo, wir haben der Squad! Wir haben die Todeskompanie! Hat noch einer den Smoke, dass man da ein bisschen Singer, größer schießen, Alter! Ja, ich hätt noch eine, ja. Ah, der Smoke verrät euch aber auch wieder. Ja, ihr seid ja noch nicht entdeckt. Ja, schauen wir mal, dass wir uns viere sneaken. Wer ist denn eigentlich, mir wird da immer irgendjemand gelb angezeigt. Das hab ich zum allerersten Mal, ich hab keine Ahnung, wer das war. Und wer ein neuer Clan ist und sonst irgendwas. Hat der mit mir geschmatzt? Mit wem hat der geschmatzt? Der Kommandant, der Big Boss. Ach, der Gelbe ist der Kommandant, die Roten sind die anderen Offiziere, oder? Irgendwie so. Genau. Mir seh, so lang spiel ich auch noch nicht. Entschuldigung. Und die Sniper zählen auch als Offiziere. Bitte markiert. Am Haus ist down. Ich stell uns da mit OP hin. Ah, direkt in der Kirche drin, direkt bei mir. Einen hab ich. Ja, ich bleib jetzt grad am Looten. Ja, ja, sicher. Ich glaub, ich hab ihn. Ich weiß nicht. Warte, ich komm dich holen. Achtung, die Mine. Also, Leute, die sollen mit Gewalt nach vorne pushen. Rauf. Sag mal, wo der Panzer war. Jetzt oder nie, 2 Minuten. Pushen. Auch reinlegen. Oh mein Gott, ich muss mich healen. Oh Gott, da ist einer. Das Haus. Ja, was tu ich denn? Healing auf, Healing auf, was? Der Greenscreen ist kaputt. Alles ist hier, Alter. Der OP darf nicht weit weg sein. So, wir cappen das jetzt an. Einfach schön zuhören, wenn Teammates auch Boarisch reden. Ja, das ist also schön zum Hören. Müsst jetzt alle ins Hardcap reinkommen. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße, unser Outpost ist natürlich weg. Leute, durchhalten, der Outpost ist weg. Ansonsten spawnen wir in der linken Garnison und schauen wir, dass wir irgendwie hinkommen. Ich glaub, das wird sowieso gewesen sein. Herr Askia, Herr YBO, kein Shooter für mich, hab ich schon gesehen. Ich hab euch gewarnt. Jeder, der sich das Ding kauft, weil ich das halt spiel, der ist nicht. E2, oder? Spawnen. E2, jawohl. Passt. Schauen wir mal. Vollgas reinpushen, einfach blind rein, es hilft jetzt eh nicht. Mit Taktik geht da nichts mehr. Genau, der einfache, aber deutliche Befehl: Rein ins Vieh. Schaut's überhaupt aus? Wir haben noch Minuten 20. Wenn wir den Punkt nicht einnehmen bis in einer Minuten 20, haben wir verschissen. So, jetzt probieren wir einfach einmal. Wieso muss ich immer nachschauen, wo die spawnen? Leben die da? Abel, mach bitte den Garni-Marker weg, der ist nicht akkurat. Ich hab keine Ahnung, ob die da leben oder nicht. Auf meinem Ping ist ein Outpost von denen, glaube ich. Ja, die müssen wir sowieso blind, die drüber laufen, weil es eh nicht hilft. Da ist da der Marker. Ein Outpost steht. Jetzt hab ich von links kommt Feuer. Oh, jetzt ist gleich vorbei. 20 Sekunden haben wir noch. Das haben wir verloren! Der Volk Squad hat versagt! Wir haben zu wenig gesungen, ich hab schon gesehen. GG. Wo? Tja. Das ist ein scheiß Spielmodus. Es muss einfach mehr gesungen werden, Zifix. Da hast du absolut recht. Ja, wir haben unser Bestes getan! Bestes getan! Jetzt läuft leider die amerikanische Musik, die wollt ich nicht hören. Die wollt ich nicht hören. Hört der Fan auch den lokalen Voice-Chat, in dem Fall Singen zum Sieg. Ja, wie gesagt, es ist halt, es ist ein Hardcore-Shooter. Das ist schwierig. Vor allem, wenn ich als Offizier die ganze Zeit 5 Millionen Leit labern hör. Eigentlich müsst ich einem Squad beitreten. Als normaler Typ. Als normaler Typ. Für jeden Kill einmal singen. Was hab ich denn überhaupt für Stats? Ich hab keine Ahnung. Ein paar Leute hab ich schon erschossen, ein paar hab ich erwischt. Aber es ist echt hart, irgendwann fällt mir dann wieder ein, so, fuck, Alter, du streamst, du sollst vielleicht einmal was sagen. Dann mit den Leuten da drin reden, dann eigene Statistik. Hey, 10 zu 5, Alter! Ich hab 10 Leute erschossen. Hallo? Ihr so? War eigentlich ein gutes Gameplay. Du, ich hab keine Ahnung. Bei mir passieren so viele Sachen gleichzeitig grad, dass ich mich gar nicht auskenn. Wir bleiben auf alle Fälle auf dem Server und jetzt wechseln wir mal die Teams. Ja, ich spiel die Amerikaner um einiges lieber als die Deutschen. Und ja. Und dann machen wir's andersrum diesmal. Ich hoff, dass die meisten Leute werden da schon noch drin sein. Dann tritt ihr einem, macht mal irgendein Vollbier-Squatter, der Neo. Neo, du hast Ahnung. Keine Ahnung, du bist da, wer ist denn das höchste Level bei uns? Ja, wird schon der Neo und der Dings gewesen sein. Macht bitte mal einen Offizier, damit ich nicht so viel Gelaber bei mir drin hab. Das lenkt mich zu krass ab. Ja, einfach mal spielen. Oh, wir haben ja automatisch Amerikaner. So, Utah Beach. So, wo haben wir? Master, der Benji, den Master, wieder kein Vollbier-Squatter nicht da, oder was? Haben gar nicht so viel. Ja gut, dann müssen wir mit den Leuten spielen, die wir haben. Das hilft eh nicht. Wen haben wir jetzt da? Ich weiß nicht. Gedulden wir uns noch kurz. Vor jedem Kampf muss auf jeden Fall gesungen werden. Zifix, sonst wird das nichts, das stimmt. VIP-Plätze. VIP-Plätze sind für die Servereigentümer, dass die halt immer draufkommen. Was ist jetzt da? Kunde macht jetzt da mal, was ist mit dem einen jetzt? Du sollst in einem Squad beitreten, du sollst einen Squad aufmachen. Fox, oh, der Chaos. Ihr müsst schon einen Gesperrten machen, ihr Nüsse. Ihr Nüsse. Komm nochmal, Neo. Wo ist denn der Neo? Neo, du weißt, was zum tun ist. General Utz hat einen Gesperrten aufgemacht, da geh ich dazu. So, Herr General Utz. Es wär geil, wenn du natürlich dann nur Leute nimmst, die auch im Vollbier-Squad natürlich sind. Das wär natürlich toll. Musst halt vorher schauen. Habidere, du, ich hab keine Ahnung, ob du mich im Stream gehört hast. Kannst du beim Einladen schauen, ob die Leute, die eine Anfrage schicken, einen Tag davor haben? Das wär geil. Sagt er nochmal was? Hallo? Ist eh klar. Ist eh klar, das freut mich. Merci für den Squad aufmachen und merci für Offizier übernehmen. So, es gibt natürlich verschiedene Klassen in dem Spiel. Wenn du einen Squad aufmachst, bist du automatisch immer Offizier. Leider Gottes hat der scheiß Offizier halt nur die MPs, ein MP40 und bei den Amerikanern ein Thompson und was haben die Russen? Ich weiß nicht, wie es bei den Russen heißt, der PP90, PP80, heißt es irgendwie so. Und ich spiel aber viel lieber mit dem Karabiner. Zum Beispiel, was weiß ich, am meisten spiel ich einfach Gewehrschütze. Es geht ums Schießen. PPSH heißt, stimmt, die gibt's ja in Call of Duty auch. Und Das war's dann. Ja? Ja, ich weiß jetzt aa net, was müssen wir überhaupt tun? Müssen wir verteidigen? Na, angreifen. Bin ich bsuffe? Aber was mir. Servus beinand. Habe die Ehre miteinand, erst einmal, by the way. Was genau, wo rennen denn alle hin? Ich check's überhaupt net. Da. Oben auf B3. Dann spawnen wir alle auf C. Also ich mag, keine Ahnung, ich bin jetzt zwar kein Offizier net, aber ich red trotzdem einfach dahin, ist das um jeden recht? Ja, freilich. Ja, passt. Gut, dann spawnen wir auf C3 und laufen wir aber nach Osten in die versunkene Brücke. Das müsste normalerweise der zweite Hardcap sein, nachdem wir den ersten eingenommen haben, oder? Oder müssen wir verteidigen? Seh ich das richtig? Wir müssen verteidigen. Ja, wer hat denn dann gesagt, wir müssen anrufen? Entschuldigung, 555 Nase hier. Ja, dann spawnen wir C3 und verteidigen wir natürlich das Mammutradar. Is eh klar. Kenn mich überhaupt net aus, es ist die ganze Map blau. Wir haben Amerikaner, wir müssen doch normalerweise da stürmen. Keine Ahnung. Ich muss jetzt keine Marker mehr setzen, das ist gut. Das ist mir ja wie schlau. So, jetzt müssen wir bloß verteidigen. Die Map ist kreislig wie die Nacht finster. Oh Gott, oh Gott, ich seh schon wieder überhaupt nix und nur MG-Feuer! Überall kriegen die Leute schon wieder aufs Maul. Ich leg mich jetzt da neben dem Panzer her, dann feit sich nix. So, ich streng mich an, ich streng mich an. Ich streng mich an. Ja, gut. Machen wir einen auf Rückzug, setzen wir uns ins Hardcap ein und verteidigen wir. Da am offenen Feld sterben wir bloß. Konzentrationi. Wieso komm ich da net aus dem Scheißgraben raus? Ja, ja, die wollen sowieso, dass uns die zurückfallen. Von wo kommen die überhaupt? Was um Gottes Namen war denn das grad? Da hat's einen erwischt. Da hat's auch. Irgendjemand trollt schon wieder und schreit umeinander wie ein Behinderter. Der Machine Gun müsst einmal da hinten draufhalten auf meinen Infanteriemarker. Da hinten von dem Infanteriemarker kommt ohne Ende Zeug. Komm her, kriegst ein Pflaster. Komm her, kriegst ein Pflaster, Alter! Ich hätt gern ein Handvoll Ibu und ein Handvoll Panzerschocki. Da hat's einen derbreselt. Jetzt hat's Ping gemacht und es hat mich derbreselt. So. Oh, wir haben da eine Garnison hier vorne, das ist interessant. Kann uns der Herr Lutzer einen Außenposten da hier vorne auf der linken Seite von der Straße vielleicht auch noch herpflanzen? Das wär geil. Dann lieber da, wo es sicher ist. Ja, ja, also irgendwo hinter irgendeinem Ding. Da hinten in dem brennenden Fahrzeug, ein bisschen weiter hinten waren grad zwei. Irgendwas schießt schon wieder auf mich, ich seh net wo. Ja, hell let loose in a nutshell. Du versteckst dich irgendwo in die Stauern drin und schaust, ob du irgendwo einen Gegner sehst und du sehst keinen und dann bist du auf einmal hin. Da vorne sind auf alle Fälle noch Leute unterwegs. Falsche Richtung. Quasi wie World of Tanks ohne Panzer. Ja, ja, ja. Oh, da ist der Mike. Ich seh einen Mike auf alle Fälle da vor mir irgendwo. Da vorn. Mei, dieses Movement in dem Spiel, i wier narrisch. Ja, gut. Ah! Wieder sauf! Na, wieso da sauf i denn? I bin der Suffer, Alter, wieso bin i jetzt der Suffer, Alter? Bloß ohne Pay to Win. Das ist übrigens was, was ich dem Spiel sehr hoch anschreibe. Es gibt keine Skins zum Kaufen, keine Waffen zum Kaufen. Du musst da alles freischalten und alles sauber erspielen. So, mir spawnen mal gleich wieder. Sind wir schon wieder da. Die Frage ist. Alter, was schießt denn da her? Was zur Hölle? Ich geh schon wieder zu, Alter. Alter, dieser scheiß Luchs, Alter. Was ist mit dem? Ist der aus Beton oder was? Tu mir dem Handgranaten da vorn vor die Füße legen. Werden nie ein scheiß Problem. Oh, massiver Panzer. Massivster Panzer. Sag mal, welcher Depp hat dem seine Handgranate in die Hand? Okay, ich hab jetzt keine Ahnung. Da muss halt irgendjemand Anti-Tank machen. Da werden wir jetzt doch den erst irgendeinen Anti-Tank haben, der den Typen da wegmachen kann. Das gibt's ja nicht. Da spawnen 34 Leute und keiner hat einen Raketenwerfer. You serious? Könnt ihr mal ein bissel leiser Krieg führen? Was, sitzt da aber kein Spieler drin? Was, in dem Panzer? Wieso denn? Wieso, hä? Nein, nicht Einheit verlassen. Rolle ändern, Panzerabwehr, da muss ich das erledigen. Das hilft ja eh nicht. Was soll ich machen? Muss ich das erledigen? Was soll ich machen? Wo ist denn der? Wo ist er? Ich seh ihn nicht. Machen wir mal so. Ich seh. Versteh die Frage nicht. Wo haben wir eigentlich derzeit jetzt den Panzer? Werden wir eigentlich schon überrennt? Nein, werden wir noch nicht. Die kommen eh kein Meter nicht, die Spackos! Ich seh nur Spackos! Wo ist jetzt der Panzer? Ja, smoket's ihn zu. Ist ganz schlau, wenn ich drauf schießen soll. Ihr Kloppspaten. Wo ist jetzt der Panzer? Die Panzer jetzt! Wo? Da! Das hat er voll so vollgebracht, Alter. Das ist wie wenn ich einen, weiß ich nicht. Hä? Fuck, ich bin. Wie viel Leute haben mir eigentlich Donations übersehen? Es tut mir so leid. Ich weiß nicht, ob das so viel Sinn macht, jetzt da zu bleiben und uns über den Haufen mahen zu lassen. Ich find's eigentlich ganz lustig. Ja, wahrscheinlich, wir fallen ein wenig zurück und versteigen. Verteidigen ein wenig die versunkene Brücke oder wie immer das heißt. Gehen wir Garnison 3, hätte ich gesagt. Bin ich ganz deiner Meinung. Weiß ich nicht, ihr braucht einfach bloß nicht in den Panzer laufen. Ja, Leute, was ist denn los mit euch? Kann ich jetzt da mal. Ich muss so viel lachen, Alter. Was? Jetzt siehst du das Gras, in den, wo du grad reingebissen hast, ja. Rückzug, neu stationieren. Ich wollte da jetzt Raketen draufschießen, lass mich in Ruhe. Also, was ist der Plan? Weiter hinten spawnen und in der versunkenen Brücke einbunkern, oder wie? Ja, wir gehen weiter hinten hin. Ist recht, da komm ich mit, du, da komm ich mit. Oh, die Garnison hinter uns, wo wir grad gespawnt haben, die ist heiß, da haben Gegner in der Nähe. Vorsicht. Ich weiß nicht wer. Ei, ei, ei. Gronti, General Lutz und so weiter. Wird schon hergeschossen. Wir kriegen einen Aufklärer zum Feinde markieren. Scheiße! An der Garnison hinten ist heiß. Die, wenn uns die Garnison abbauen, haben wir ein Problem. Und ist schon weg. Also Schnaxolotl, aa kein Unterstützungsfeuer gibt da auf dem Bunker, Kameradenschwein. Ja, absolut richtig. Was ist denn los mit dem scheiß Schnaxolotl? Schieß einmal da wo hin! Schießen sollst! Bang, bang! Ich muss, Fockybär, merci für den Zehner. Frage an den Gegner, langweilst du dich genauso wie mich? Ja, Jan-Philipp Lacher, merci für den Fünfer. Ich hab zwar das Spiel aa, aber nach zwei Spielstunden hab ich mich entschieden, beim Squad zu bleiben. Was? Also bei Squad zu bleiben. Ist ja aa net schlimm. Sergeant Beatback, einfach zu geil. Kriegst 20 Stinky Cheesy, Stinky Cheese, Stinky Cheese, Stinky Cheese. Sergeant Beatback, merci dir. Joke Brother, merci dir. Guy Biffy, Basti, Geisi, merci. Falls ich irgendjemanden übersehen hab, I'm sorry. Ich tät fast vorschlagen, dass wir da hinten nochmal eine neue Garnison aufbauen, wenn wir die weg haben. Da in diesem Gebiet da rundrum. Mit mir redt da üwwe koaner! Das haben die Leit aber aa gemoant! 55 Nase, ich hab keinen Mund mehr. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ah, da hinten ist ein ganzer Squad. Hört ihr mich? Ja. Sollen wir vielleicht da hinten wieder eine neue Garnison aufbauen und die Leute wegrammen? Dass sie nicht von hinten kommen können? Ja. Sagen sie ja und laufen vier in Hardcap. Weiß jetzt aa net. Ich weiß halt net, wo die sind. Aber da irgendwo die Garni aufbauen, tät mit Sicherheit net schaden. Ich glaub, dass die da ganz geil kamen. Ja. Ich hab keine Ahnung, ob's da Supplies und so weiter gibt. Ah ja, alles klärchen. Alles klärchen! Und jetzt wieder Nazi-Pimmel über den Haufen pimmeln. So. Also, damit vielleicht einmal die Leute mitkommen, die nicht so viel, wie soll ich sagen, nicht so viel zocken und so weiter. Wir müssen den Punkt noch verteidigen. Haben wir uns jetzt da herum diese Es kam direkt auf mich zu! Und unser Garni ist wieder weg. Ja, dann warten die da hinten bloß, bis wir irgendwas aufbauen. Die haben schon da hinten irgendwo. Alter, Scheiße. Sucht mer's. Sucht mer's. Spawnen wir halt einfach am Outpost und suchen wir die ganze Gegend ab. Die finden wir schon. Bei mir sind sie alle. Bei mir ist er. Oh, da wird wirklich hergeschossen. Also da wird wirklich direkt hergeschossen, aber keine Ahnung von wo. Der liegt im Wasser, der Ork. Ich hab mir's vorher aa grad gedacht, der liegt. Also der campt da hinter der Brücke. Ah! Pingt's einmal den Typen nochmal. Ich hab nämlich aa gemeint, dass ich irgendein Mündungsfeuer aus dem Wasser raus gesehen hab. Ja, bei der Brücke, da ist ja unten so ein kleiner, ja, wie nennt man das, Ablauf oder so, der unter der Brücke durchgeht, da liegt er. Einfach draufpingen. Den findet man schon, den Heimi. Ja, han schon da, die han schon fast am Outpost da. Die kommen mit Anlauf. Pink! Das schöne Pink, wenn du einen Headshot kriegst. Weißt gleich, was geschlagen hat. Hey, wie ist eigentlich? Was wir vorher aufbauen haben, ist schon weg. Ja, ja. Ja, klar, die han ja da. Die Counter kann man nimmer mitzählen heut. Die zählen heut aa net. Die zählen heut aa net. Oh Gott. Unser OP ist heiß, wird Sau sogar. Ich glaub, dass wir da kein Land mehr sehen, da müssen wir uns irgendwo einbunkern, die kriegen wir da nimmer weg, die sind ja 15 da hinten. Gefühlt. Die sind ja 15 da hinten im Eck. Tja! Provisorische Großhirnlüftung, ja. Ah, keine Chance net. An rundrum MGs platziert, rundrum Leit in die Stauern. Und das is aber, so überrennst halt Punkte, ja. Von alle Seiten gleichzeitig kemmen und in jeden über den Haufen schießen in der Masse, den du irgendwie zu Gesicht kriegst. Jetzt irgendwo in ein sicheres Eck eikemmen und aussitzen, so lang wie wir können. Komm ich halt net rin, wenn da 25 Leit spawnen. Wo ist eigentlich unser MG-Schütze? Ich hab absolut keine Ahnung, das is mir jetzt grad auch Vollgas wurscht, ich möcht einfach nur. Kannst du so vergessen. Kommst du nicht mehr weg. Sani, hilf mir schnell! Sani, hilf mir schnell! Oder nee, du stirbst. Das ist der Wahnsinn, du kommst und wirst weggehaut. Ja. Da kommst du nicht weit. Müsst ma andere Garnison nehmen, sagt er. Ich tät links neben dem Hardcap an der Garnison spawnen und dann in Hardcap rein. Und da irgendwo verbunkern. Da draußen sterben wir nur. Das probier ich jetzt auch. So, straight östlich. Selbst da wird wahrscheinlich grad schon wieder hergeschossen, wie die Bescheuerten. Andere Richtung. Okay, die haben einen Outpost. Ja? Natürlich haben die da einen Outpost. Die kriegen da auch grad Supplies geliefert. Schauen wir, dass wir da für ein bisschen. Da hab ich doch grad Mündungsfeuer gesehen da hinten, ne? Einfach ein bisschen schlauer positionieren da. Kommt der Conti, kommt mit mir mit. Ah, von wo? Ich glaub, ich hab ihn da hinten. Oh, ey, pass ein wenig auf. Ich hab meine Waffen verloren, ich hab meine Waffen verloren. Ich weiß nicht, was der Erwin. Ich hab meine Waffen verloren. Ja, du hast die Waffe verloren, da kann ich nichts dafür, dann sing ein Lied. Ich weiß auch nicht, dann sing ein Lied. Ich kann kein Lied singen, ich bin zu blöd dazu. Scheiße. So, was ist jetzt unser Plan? Gute Frage. Ich sowieso nicht, weil die reden und reden. Ich tät mich in Hardcap eihocken und so wirklich eibunkern, nicht angreifen, so viel Zeit schinden, wie wir können. Es wär geil, wenn nicht jeder auf meinem. Achso, mich soll jeder hinbauen, das ist akzeptabel. Das können wir machen. Schauen wir mal, wo wir da sind. Ja. Hey, ich hab meine Waffen gefunden. Haben wir den Punkt schon verloren, bloß haben wir's nicht gespawnt? Ich weiß nicht, was los ist. Wie viele Leute sind wir? 48 gegen 46. Lastwagen! Lastwagen? Auf dem Punkt. LKW 50 Grad. LKW 50 Grad mit Perwoll gewaschen. So. Schauen wir mal, ob wir da vorne irgendjemanden erspähen. Wo haben denn die alle? Wo haben denn jetzt alle Gegner hin? Vorher bin ich alle 2 Sekunden umgefallen. Jetzt ist keiner mehr da. Wieso ist keiner mehr da? Ich verstehe die Frage nicht. Wo sind die Gegner jetzt? Dann gehen wir. Was ist schon wieder mit Verteidigen? Greift mal an. Was ist schon wieder mit. Den hat's erwischt. Ja, uns hat's auch gleich erwischt, du Zipfelklatscher-Wind. Hinter uns irgendwo. Der ist hinter uns da irgendwo. Ich weiß ja nicht, wer bei mir ist und wer nicht. Irgendwo da. Irgendwo da beim Ping. Ich hab keine Ahnung. Vollbier-Squad. Wer ist dieser Vollbier-Squad? Keine Ahnung. Singen statt schießen, Kinder. Singen müssen wir. Ich möchte singen ein Lied vom Mond, wo keiner wohnt. Ich möchte springen. Da ist doch keiner mehr, oder? Der ist doch schon seit einer Viertelstunde hin. Dann haben wir noch rundum. Da los ist. Da ist er gelegen, der Grippe. Boah, leck, den hab ich jetzt dermaßen gesniped, dass bloß noch schön, was ist da jetzt gewesen? Oh, oh, irgendwo wird auf mich geschossen. Ich hab keine Ahnung von wo. Ist das ein böser Panzer oder ein guter Panzer? Ich hab keine Ahnung mehr. B, ne, Außenposten B ist bei A. So, haben wir irgendeinen super tollen Plan? Ich hab keine Ahnung, was wir da sind. Gani verteidigen. Ja, die sagen einfach eins ins Hardcap und treffen. Hinter uns! Jo, dann tun wir das. Eine ins Hardcap, hinter die Mauern, hinter die niedrigen und deffen. Aus Westen kommt wieder ein Haufen Zeug. Ah, ich seh, ah, ich hab ihn grad noch gesehen. Nix, Grippe ist hin! Der Handpanzer ist der Beste! Das stimmt, den musst nehmen. Tja, Leute, that's hell let loose! Mehr, da ist einfach, da musst du einfach aufpassen. Keine Ahnung, das ist, du musst die ganze Zeit schauen, ob irgendwo in die Steine einer drin hockt und Scheiß und Graffiklump. Das ist nicht so einfach, das ist nicht so einfach. Und vor allem, du siehst da über keinen. Brauchst ewig, bis du die dran gewohnst, was da los ist. Alter, es ist schon halb 10. What? Das hab ich mir auch grad gedacht. Kassel, ist mir wurscht, aber keine Leute. Ah! Die kommen zwischen die Steine. Das ging schnell! Die haben, glaub ich, schon am Spawnpunkt, der ist schon weg. Jetzt werden wir überrennt. Jetzt werden wir überrennt. Werden wir überrennt, jetzt stehen sie vor der Haustür, Alter. Außenposten ist weg. Außenposten ist weg! Stell gleich nein. Ja, steht ein neuer, sagt er. Kann man bei der Gani noch spawnen. Gani hat 20 Sekunden. Wo ist denn der General Lutz? Wo ist der Lutz? Da ist er drin. Oh, dann nehmen wir doch den lieber. Nehmen wir den direkt im Hardcap, da ich vorschlagen. Da legst du dich nieder! Da hab ich mich niedergelegt. Kurz, für mindestens 20 Sekunden hab ich mich niedergelegt. So, wie geht's euch so? Ich bin jetzt so useless in dem Hardcap mit der Thompson. Wie ist der Unterhaltungsgrad, wenn man einen Bunker weglässt? Oh, ich muss wieder schießen. Vorsicht, muss schießen. Ja, außen lassen war halt schon geil, gell, Mister Teniox? Das war stark. Sag mal, oh. Was soll ich machen? Was ist denn das jetzt? Was war denn das jetzt gerade erst? So, was ist der Plan? Was war denn das jetzt? Ich denk, sie sind tot und die im anderen Eck dumm blären. Flori, merci für den Fünfer, hab Feierabend und wieder gezockt, super Tagesabschluss. Ah, freu dich nicht zu früh. Lenny, merci für den Zwickel. So. Was müssen wir überhaupt tun? Gani 3. Gani 3, Garnitionspunkt. Ja, das da oben werden wir wahrscheinlich nimmer packen. Ich hätt gesagt, auf Gani 3 spawnen. Aber das da oben kriegen wir niemals, ne? Bunkern wir uns genau an der Garnison ein, hä? Der Vierer oder der Dreier? Auf E7. Dreier ist das, glaub ich. Ja. Du kannst übrigens auch gerne die Rolle des Offiziers übernehmen. Das ist mir dann schon vor, was wir deren. Ich schließe mich an. Voll rein ins Kehrblech. Muss ich nicht so viel denken, das ist super. So viel denken, da das sagen, verstehst die ganze Zeit. Da sag ich nur, sie sind tot. Ja, vielleicht muss man auch denken, wenn man hie ist. Also, Herr General Lutz, was ist der Plan? Mit dät mich da wirklich da bereit mache. Direkt auf der Gani. Ich geh ins Häusl rein. Stimmt, kann man nicht das MG da irgendwo oben an dem Häusl platzieren? Das ist mit Sicherheit nicht verkehrt. Das hätt ich auch vor, das hätt ich auch vor. Ich leg da Munitionskisten dann hin. Ah, scheiße, ich bin nur ATler. Hab ich übersehen. Wer ist denn Gewehrschütze? Ich glaub, der Tenjox kann ihm vielleicht Muni bauen. Jetzt wird sich einbunkert! Das kennen wir! Von wo müssen sie denn kommen? Eigentlich nördlich und östlich. Wir verteidigen mal die Gani auf dem Sieg. Da gefällt's mir gut. Aber eigentlich gefällt's mir viel besser hinter so Mauern. Das wird jetzt eine Zeit dauern, bis die kommen, aber das ist mir jetzt wurscht. Dabei suchen wir uns voll einen sneaky Platz. Einen sneaky guten Platz, den suchen wir uns. Erste Schüsse fallen. Was, Schüsse? Ich bleib jetzt einfach mal da stehen und scoute. Wieso bin ich eigentlich ATler? Weil vorher mal irgendwo ein Ding da war, oder? Ja, brauchen wir gar nicht. Wir schwärmen schon wieder aus. Wir brauchen nicht ausschwärmen, Kinder. Da müssen wir verteidigen. Ich hab absolut keine Ahnung, was für eine Position da ein ganzer super tolle war. Da hinten kommt schon wieder ein Granatengewitter auf uns zu. Das schaut schon ziemlich geil aus. Jetzt stell dich erst ein Pimmel da dazu, der Weite! Schieß da in dein Gesicht, du Trottel! Yippie, Schützenfest. Oh, wir haben einen Infanteriemarker da hinten. Ja, den hab ich gerade gesetzt. Kann das MG zu mir aufkommen? Ah, okay. Dann bewegen wir uns zum Richtung Infanteriemarker und verteidigen! Wo ist denn der Infanteriemarker? Die kommen aus dem Süden! Wie deren sie denn das? Hab ich einen Hammer oder irgend sowas und kann das Ding bauen? Nö. Ich möcht da vorne an so eine Mauer. Also wenn ich offstream spiele, mich ein bissel besser, also nicht nur ein bissel, sondern viel besser konzentrieren kann, deswegen rede ich auch nicht so viel. Berger, kannst du mir kurz Feuerschutz geben, wenn ich mein MG aufstelle? Die laufen alle über das Feld da rüber. Ich streng mich an, ich bin nicht da vorne. Direkt geradeaus, oder? Ja. Ist down. Mein Gott, da haben wir schon wieder irgendeinen Trollidioten, der meint, der ist lustig. Uh, das war ein Headshot, ich hab's gehört. Ja, du darfst gern Kanonenfutter machen. Los, lauf. Schieß in den Himmel und sing Erika. Verteilt euch einmal ein bissel besser an der Mauer da. Wir stehen so eng zusammen, dass keiner hin und her gehen kann. Gronti und ich gehen ein bissel weiter rechts. Verteidigungslinie aufbauen! Da kommt kein Mensch nicht durch. Das können sie sich anschminken, die Idioten. Schöne MG-Linie, ich bin stolz auf euch. Ah, den hab ich erwischt da hinten, glaub ich. Den, mein ich, hab ich erwischt. Ich bin mir gar nicht sicher, seht ihr da überhaupt irgendwas? Tut mir eh schon so schwer, dass ich das da überhaupt sehe und ich bin mitten im Spiel drin. In der Linie da hinten läuft ein bissel was umeinander. Wo haben wir da eigentlich genau? Ah, die südliche Linie da, ja, die verteidigt man schon. Verteidigt man schon, verteidigt man schon. Kriegen wir schon. Null Sicht, ich seh keinen, ich seh nix. Alles klar. Da, den seht ihr! Ist schon hin. Den habt ihr jetzt aber auch gesehen. Das mein ich mit den Deutschen. Das sind schwarze Punkte hinterm weißen Rauch. Die sehst laufen wie die Idioten. Erwin Ente ist ein ganz lustiger Kerl. Der ist wirklich Top-Level Comedy. Top-Level Comedy. Da! Ist schon fort. Hat ihn schon der Wutzel da. Hab ihn schon erwischt. Hab ich ihm eine gegeben. Hab ich ihm eine bringt. Irgendwo schießen se zurück, aber ich seh net genau wo. Müssen mer a bissel aufpassen, dass die da net rechts außen kommen, aber der, wer is er da? Der Wallensteins Bratan, der wird das schon machen auf der rechten Flanke. Ja, a bissel, der geht da links um mich. Ich tu mich so hart zum Sehn da hinten, das is alles voller Rauch. Die werfen so viel Rauchgranaten, da sehst du nix. Da hinten steht einer. Oben. Ich glaub, das is immer der gleiche. Und noch ein Versuch! Und noch ein Versuch! Das nächste Mal schießt er ich ins Gesicht. Oh, die kommen rechts außen. Ich schau mal rechts außen, ob die da vielleicht. Bleiben wir da in die Stauen stehen. Weil die anderen haben das Gleiche wieder. Die sehen mich genauso schlecht wie ich sie. Die kommen jetzt dann gleich von da, das garantiert ich. Aber das erzähl ich Ihnen schon. Das erzähl ich Ihnen schon. Ja, der Kronti is am Start. So mach ich das, Kronti. Sauber reinrotzen. Hab ich doch gesagt, dass sie kommen. Dirk, pass auf, direkt vor uns. Einen hab ich erwischt vor uns. Zwei hab ich erwischt vor uns. Einer grad noch daher. Direkt bei meiner Leiche. Ja, der stirbt eventuell an meiner Granaten, wenn wir Glück haben. Es sind auf alle Fälle ein paar Leichenteile umeinander geflogen, ich hab's gesehen. Der eine grad immer noch zu mir. Ja, gehen wir, gehen an denselben Fleck wieder. Der Kronti und wer war noch dabei bei uns jetzt? Da rechts außen? Ich glaub, es waren eh nur wir zwei. Selben Spaß machen wir jetzt nochmal und schauen wir, dass wir den in einen Outpost da hinten wegkriegen. Jawohl. Wir haben hier irgendwo Leute im Lager direkt am Outpost. Da hat's bling gemacht! Da war einer. Wir haben da noch irgendwo mehrere Leute. Direkt W7 vom Tor sind zwei Leute. Die kommen zwar nicht durch, aber ja. Die sehen nicht, die sehen nicht, die sehen nicht, die sehen nicht, die sehen nicht. Kronti, Kopf, jetzt, da ist irgendjemand, der hat aus der Richtung, wo ich hinschaue, geschossen. Ich hab keine Ahnung, wo er ist. Da war, hab ihn. Hat einen One-Shot ins Gesicht gekriegt. Oh, geh her! Merci, merci, Tobi, bester Mann am Platz. Auf der Weide steht ein kleines Tobilein. Und der heißt Tobilein. Okay, ciao. Junge! Kleidern so geil. So, haben wir haben unser. Und diesmal über rechts. Yippie! Wer schießt denn da umeinander? Wo? Scheiße! Hinten am Zaun, ich seh ihn doch genau! Der Spacken! Ich kann im Stehen nicht gescheit schießen. Wo bleibt mein MG? Hilfe, ich hab ein Loch im Bauch! Ja, das geht schon wieder. Schauen wir, dass wir rechts außen vieri pushen. Ich möcht den scheiß Outpost da hinten weghaben. Aber wir haben einen Panzer zur Unterstützung vor der Front. Wir kommen also rechts durch. Probieren wir's. Die haben die Gani in D8 zerstört. Wir haben auch immer unser Outpost. Unser Gani ist heiß. Ja, jetzt grad nimmer. Aber es kann net, die kennen net weit sei. Mir kemmen da schon obi in Süden. Mir kemmen da schon obi in Süden, langsam aber sicher. Jetzt komm ich wo links. So schaut's aus. Oder bin ich da schon richtig? Ja, geht ein Teil da viere und ein Teil da viere, das wird gut. Wird gut. Müssen wir schleichen. Schleichi, schleichi, sneaky, sneaky. Ja, ich schau, dass ich da jetzt links umlaufen kann. Dass mir einer sauber ins Kreuz eischießen, die Pimmelberger. Sehr gut, da jetzt auch kein mehr, ne? Ich würd sagen, dass wir da so einen Move-Marker für die haben. Ich fang entlang. Da gängen Supplies, aber ich weiß net, ob die von uns oder vom Gegner sind. Ja, direkt bei mir hat's gelandet, die Supplies. Mal eine Noob-Frage zwischendurch, woran sieht man das, ob das freundliche oder Gegner-Supplies sind? Was? An was sieht man's denn, ob das Gegner- oder eigene Supplies sind? Da ist jetzt grad so eine Rakete mitten im Feld runtergeflogen. Ich glaub, das ist gegnerische. Also das sieht man da auch noch. Wenn's jetzt T druckst. Also, und wenn da quasi kein Marker net dort ist, wenn ich T druck, dann haben's Gegner-Supplies. Jo. Passt, merci dir. Ja, schaut aus, als hätten wir den Deutschen zurückgedrängt. Ja, man sollte dann wieder die Gani verteidigen, würd ich sagen. Jo. Die pushen auch um von E7 rein. Komm, Leute, make America great again. Welche Garnison auf E7 oder was? Ja. Oh, alles klärchen. Die pushen nördlich auf E7 rein. So, wer ist noch da? Also, pass auf, der Skull schreibt am Modell, die Raketen sind Deutsche. Also, war das, was da grad runtergegangen ist? Ich hoff, du hast das grad gesehen. Entschuldigung, wenn ich übrigens nicht auf den Chat aufpasse. Ich pass auf überhaupt nichts auf. Ich check grad gar nichts. Die ganze Zeit schon. Das war ein Deutsche, oder? Diese Raketen. Wie schauen denn Ami-Supplies aus? Keine Ahnung. Ich hab da noch nie aufgepasst. Raiden! Auf der Heide liegt ein kleines Birgelein und der blieht mein Rasen rot. Rosen sind rot, Krieg ist schwer, Gedichte schreiben auch, Rosen sind rot. Oh, da ist Stahldraht. So, jetzt passen wir. Oh, Scheiße, wir müssen in, Alter, wir müssen in Hardcap. Irgendwo schießt der Deutsche, ich hab's genau gehört, aber keine Ahnung wo. Ja, Hardcap hört sich auch nicht schlecht an. Packen wir uns die Garnison, was da gepinkt ist. MG auf 60 Grad. Ich weiß nicht, was in Erwin, an Enden Erwin über sein Problem ist. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher. Scheiße, Mann, wo kommt man da aus dem scheiß Stacheldraht raus? Ich flipp aus. Ah, da rechts auf der Straße. Wird uns nichts anderes übrig bleiben. Auf Battery versetzen. Escape und versetzen auf AA Battery. Okay, wenn der Offizier anschafft, Escape, versetzen, bist du dir sicher? Ja, dann sterben wir. Braucht 20 Sekunden. Jetzt kann ich einmal schnell auf den Chat aufpassen. Alles klar. Marker zeigen die Supplies nicht an. Marker müssen manuell gesetzt werden vom Squad Leader oder vom Commander. Ja, Mister Skull, das ist schon mal ein guter Hinweis. Ich hab halt noch nicht oft Offizier gespielt, Commander noch gar nicht, deswegen weiß ich diese Dinge nicht so hundertprozentig. Ich bin normalerweise. Army Supplies sind so kleine Kisten. Ah, okay. Mit Stoffüberzug. Ja, das langt ja schon. Also es ist optisch auf alle Fälle sofort zu erkennen, wenn man weiß, wie es ausschaut. Dät i sagen. So, jetzt bunkern ma uns da ein. Wo spawnen ma eigentlich? Sollen ma schon auf halbem Weg irgendwo einmal spawnen oder direkt oben? Garnison 1, direkt drin. Ei! Twitch größer YouTube, schreibt der Fluffo. Das is jedem selber überlassen. MG auf 60 Grad hat doch grad mal Betriebstemperatur. Ja, das weiß er net. Das weiß er ja net. Verstehst? Okay, also wir gehen A Battery. Wo gehen wir hin? AA Battery. Ja, wir haben jetzt da im Haus, also, so mal zum Verständnis für die Leute, die vielleicht zuschauen und überhaupt gar keine Ahnung haben, was überhaupt abgeht. Wir haben jetzt quasi, die ganze Karten hat am Anfang uns gehört und da herum war ein Punkt, das nennt man Hard Cap, ja, wo der Gegner einfach in den schwarzen Kreis reinlaufen muss und wenn er in Überzahl ist, nimmt er's langsam ein. Wenn er's eingenommen hat, dann gehört ihm der Punkt und er muss quasi den nächsten Punkt einnehmen, was die versunkene Brücke war. Haben wir verloren. Dann haben sie da oben und haben WN7 eingenommen. Haben wir jetzt grad verloren. Der nächste Punkt ist jetzt halt AA Battery. Und da versammelt ma uns jetzt halt alle und verteidigt ma wieder. Und das ganze Spielchen müssen ma so lang machen, bis entweder da hinten in Teer Green sind. Wenn sie das auch noch einnehmen, haben wir verloren. Oder es laufen noch 27 Minuten ab, dann haben wir gewonnen. Also es ist nicht ganz einfach. Aber was das Spiel für mich so ausmacht ist, und das ist im Stream extrem schwierig wiederzugeben, weil ich mich auf so viele Sachen konzentrieren muss und dann kann ich mir schon vorstellen, dass das nicht der unterhaltsamste Stream der ganzen Welt ist. Das Miteinander schmatzen. Der Offizier muss mit dem Kommandanten schmatzen. Was ist zum tor? Wo soll man Garnisonen hinbauen? Wo das ganze Team spawnen kann. Das sind diese kleinen Punkte mit der Fahne. Dann drauf aufpassen, dass du deine Outposts sinnvoll setzt, wo deine Squads dann spawnen und so weiter. Die positionierst, die eibunkerst. Es gibt verschiedene Klassen. Es gibt zum Beispiel einen, ich glaub, es gibt so eine Art Pionier, der kann Deckung aufbauen, Stacheldraht aufbauen, dass die Leit von da nicht rein können und, und, und. Und wenn die alle zusammenspielen und miteinander schmatzen, was bei mir halt überhaupt nicht gehen, weil's unmöglich ist. Ja, es ist unmöglich, diese 5000 Sachen gleichzeitig zu machen. Ja, und das wieder. Ah, nee, du wurdest getroffen. Ach so. Entschuldigung, du bist getroffen. Ach so. Entschuldigung, ich schieß dir deinen Helm vom Kopf, aber ach so. Und das ist das, was für mich das Spiel ausmacht. Keine scheiß pinken Karabiner, keine Kasperl-Skins, kein Pay-to-Win, kein nix. Es ist einfach ein Hardcore-Shooter, der nicht ganz so schnell ist wie Call of Duty oder Battlefield. Und es taugt mir einfach. Irgendwie erinnert's mich an frühere Zeiten. Ich weiß es auch nicht. Und es dauert sehr lang, bis du dich dran gewohnst, wie du Gegner entdeckst und dann ein Feeling dafür kriegst, wie die Waffen, das Trefferfeedback und so. Was ich auch dazu sagen muss, bei dem Spiel, die Community ist einfach normal der Hammer. Da stimme ich dir zu 1000 Prozent zu. Ich bin noch nie angemault worden, ich bin noch nie irgendwie, keine Ahnung, jedes Mal, wenn ich eine Frage stelle oder so, auch wenn's jetzt fremde Leute sind, im Prinzip jetzt, die mich nicht kennen und so, und die erklären da sofort, was was ist und in einem freundlichen Ton, nicht genervt und so, das ist wirklich super. Ich nenn's gern Kiddie-Filter. Das Spiel ist einfach zu hardcore, dass keine 8-Jährigen spielen. Das ist gut. Ja. Also die Community ist nicht salty. Du kannst halt leider nicht viel mitmachen von einem anderen sehen. Aber das ist halt auch Hell Let Loose. Du schaust vom Eck viere und es macht Pling. Pling. Gehört dazu. Gehört dazu. Hilft nicht. Spawnen wir wieder bei der Garnison da herunten. Da ist unser ganzer Squad. Die haben übrigens grün markiert. Gibt's ein paar Noob-Minuten. Ich bin ja auch noch Noob in Hell Let Loose. Ja, ich hab jetzt, weiß ich nicht. Gewehr 43er, Rotpunktvisier um hast, Taschenlampen, Laserpointer und einen Heartbeat-Sensor, sind alle rumgelaufen im Zweiten Weltkrieg. Ja, das ist schon, also diese ganzen Sachen, die sind schon in Ordnung für. Ich weiß nicht von wo. Bei meiner Leiche geradeaus die Straße auf. Ich hab's schon gesehen, ich muss mich bloß ein bisschen in Deckung bringen. Headshot. Das MG ist down. Da is noch einer. Der is a bissel weiter links von dem MG, das MG is down. Brauchen mer mehr. Habts ihr jetzt den Gegner gsehn? Das dät mich jetzt interessieren. Habts ihr den Gegner, den ich jetzt grad erschossen hab, gsehn? Und zweite Frage is dann, zweite Frage, die ich da aus meinem Bunker rausholt, is, zweite Frage is, habts ihn gehört? Das Bling is a Headshot quasi. Oh, jetzt die Garnison. Die Garnison wird überrennt. Nein, hab net gsehn. Und genau das is halt Hell Let Loose. Das hab ich schon fast a bissel befürchtet und das macht's auch a bissel schwierig für en Stream. Aber das Bling, das is immer, wenn du en Headshot machst und so a, fast schon wie das Minecraft, oder so a, jeder kennt den Ton von Minecraft. Ah, Garnison is hoaß. Kann man nimmer spawnen. Müssen mer wahrscheinlich zurückfallen. Garnison is weg. Scheiße. Spawnen mer direkt im Hardcap und verteidigen mer Richtung Süden, oder? Jawohl. Hey, bleib noch da. Bling, ja, gsehn net. Ich hab nix gehört. Vielleicht hilft ja Vollbild auch. Mal schauen. Ich weiß net. So, vielleicht sollte mer net alle am Outpost rundum stehen, weiß auch net. Ich hätt gern a bissel mehr, hätt jetzt gern a schöne Position Richtung Süd, Richtung da oben. Irgendwo, wo mer uns vielleicht so halbscharig verstecken können. Den habts jetzt aber gsehn. Ah, den habts jetzt gsehn da. Schön, da hammer noch einen. Wer is da? Der aus dem Laster rausgeschossen. Langsam gehen wir ins Hardcap zurückfallen. Ja, ich fürcht, dass ich da nimmer wegkomm. Ich befürchte. Oh. Das Bling gehört! Bling! Geh mer da a bissel weiter links rein, damit man mich net so krass sieht. Hoff ich zumindest. Das klingt mehr nach Gusseisenpfann. Ja, aber was meinst du, wie es sich anhört, wenn er, was hat denn M1 Garand, was hat denn der für Munition? Wo haben denn die waffennarrischen Österreicher? Was hat denn der für Munition geladen? Das sind 62er. Oder überhaupt so ein Magazin. Das Ding, wenn die trifft, das reißt einen Schädel vom Kopf ab wahrscheinlich. Ein 3006er. Reißt auch einen Schädel. Der Fight, Alter! Merci, dass du meinen verschissenen Arbeitstag versüßt. Hashtag halt's Maul und nimm's. Okay, dann halt ich mein Maul und nimm's. Der Fight, Alter, merci dir. Grüße an die Enkelschaft, sag ich dazu. Du sollst viere schießen, net mich anschauen! Schieß rein in Popo! Schießt auf die Leute! Alex, schon wieder Team erwischt, der leckt mich am Arsch. Sehr gut. Oh, da kommen Granatenvierer. Aber wenn da Granatenvierer kommen, das kann ich auch. Werft einer! Schmeißt einer Granaten um Torwaschel! Hinter ihm mit der Panzerfaust! Ah, die haben schon am Heisel! Die haben da schon am Heisel rundum! Ah, wo schießt denn der? Nächste Information zum Spiel, die es vielleicht nicht kennen, was auch ziemlich cool gemacht ist: Es gibt so eine Art Sperrfeuer-Effekt. Das heißt, wenn du mit einem schwer genug, ich glaub, das geht nur mit MGs, bin mir nicht sicher, ich hab aber das auch schon mit MPs erlebt. Zwei sind um das dreckige Haus gekommen. Von meiner Leiche. Das verzeih ich schon! Grunti, Kimi, rechti! Ich geh schon hin. Oh, da hat der Granatenvierer geworfen, ich hab's genau gesehen. In dei scheiß Nazi! Ich hab dich gerecht, Grunti! Ich hab dich gerecht! Danke dir. Ich danke. Ah, das ist wieder was anderes! Ah! Ah! Gib mir Deckung! Ah! Blockt's mich nicht! Da ist nur einer am Scheißer. Scheiße, ich hab jetzt einen von euch umgebracht, da war ein Deutscher, ich hab ihn erschossen, es tut mir so leid. Ah, da waren zwei Deutsche, wie Kruzifix, erschreck mich nicht so. Da sind noch zwei hinter dem Haus. Kruzifix nochmal! Ich weiß net, wie soll ich's noch sagen? Die sind da hinterm Haus zum 25. Mal! Die sind ja mega schnell. Ah, macht Spaß. Oh, ich komm nochmal. Kann ma wer erklären, warum das immer nur mi mit die Teamkills trifft? Ja, immer vorher irgendeinen Verbündeten erschossen. Wie das funktioniert, erklär ich euch, wenn ihr ein bissel älter seid. Das war neu, Herr Motzok. Richtig. Wo sind denn diese? Schmeißt sie einer Granaten um Torwaschel, weil ich die Schnauzen voll hab mit denen Trotteln! Waschel! Da kommen Granaten, nicht dafür, Junge! Da, ich hab einen erschossen, ich hab einen erschossen. Einen in den nächsten Graben. Einen in den nächsten Graben. Da ist er gelaufen, ich glaub, ich hab ihn erwischt. Bin mir nicht sicher. Nachladen. Achtung, da sind immer noch Leute auf Ping. Hat's ihn schon! Den habt's jetzt aber gesehen. Der war groß und deutlich zu sehen. Schmeißt einmal Granaten auf den Marker, wenn's kennt. Auf den Ping, wenn's irgendwie geht. Ich möcht die Granaten sehen. Ich schieß mit der Panzerfaust rein, einfach weil ich's kann. Peng! Großes Bum Bum! Großes Bum Bum nochmal! Achtung, großes Bum Bum! Oh, die ist weit geflogen, die ist zu weit geflogen. So, jetzt schauen wir mal raus aus dem Loch. Ob wir da was sehen. Versteck ich mich hinterm Eimer. Ich versteck mich hinterm Eimer, das ist der mächtigste Eimer von Welt. Schau jetzt, ob ich da viere pushen kann, die haben da mit Sicherheit einen Outpost. Ich stell dann gleich an, ich hab jetzt ein bisschen. Ich möcht einen Gegner-Outpost. Lol, sitzt einfach in die Steine drin, oder? Vorsicht, ja, guck mal. Ich muss mich konzentrieren, Kinder. Nicht bewegen. Ja, du kommst mir grad recht. Lauf viere, lauf viere. Wir werden hinter AA, Obacht bei der Gani oben, die ist besetzt. Wir werden da rückwärts überrannt. Buri, lauf viere, mach das schon. Ja. Jetzt blockt mich der andere! Aber habt ihr die zwei am Stacheldraht gesehen? Beide tot. Beide tot. Beide tot! Treffen sie zwei Jäger, beide tot! Ich brauch noch mehr Anweisungen. Ich hab irgendwo umeinander geschossen und ganz viel Leut getötet. Wo muss ich hin? Ist schon weg. Haben wir schon verloren. Was, wir haben doch noch im Norden oben haben wir noch eine Garnison, oder? Jetzt spawnen wir im Norden! Im Norden! Blöde Frage, hat man da unendlich Mun? Nein, hat man nicht. Aber du stirbst so oft, dass du unendlich Mun hast, also eigentlich ja. Diese Stacheldraht-Scheiße. So, 10 Sekunden bis zum Respawn-Timer. Ich glaub, die Respawn-Timer von den Garnisonen sind übrigens global, die ticken immer von 40 Sekunden, aber wenn's Glück hast, musst 5 Sekunden warten, wenn's Pech hast, 40. General, ich folge dir unauffällig. Nein, aber ja, aber nein! Da is so viel Stacheldraht, dass ma nirgendswo gscheit durchlaufen kann. Sag mal, is der Stacheldraht, wo ihr da durchlauft, is der da standardmäßig oder hat den da jemand hingebaut? Falls den da jemand hingebaut hat, muss ich ihn fragen, ob er leicht angetrunken in den Krieg zieht. Oh, irgendwo da kommen die Gegner jetzt. Ich hör's genau, ich hör's ganz genau. Ich hör's ganz genau. Weiß jetzt auch nicht, wie wir uns da verhalten. Ich renn doch da nicht in den Stacheldraht, der hat sich besoffen. Kinder, jetzt schon wieder. Wer hat denn den ganzen Stacheldraht da zusammengebaut? Wo haben wir überhaupt? Wo sind wir überhaupt? Da müssen wir nicht hin. Der unzerstörbare Stacheldraht, der hält Granaten, alles aus, scheißegal. Ja, vor allem, das ist ja vor allem der unendliche Stacheldraht, der ist so lang wie. Na, sag's nicht. Schlechter Behindi Mongo. Oh, da kommen offensichtlich. Da vor uns gibt's eine Schlägerei, hab ich, glaub ich, mitgekriegt. Vorsicht, hier ist einer im Graben. Graben hier. Der ist down, jo. Konzentration, ich hab keine Ahnung, wo die Gegner sind. Einer im Bunker. Jawohl. So, passend zum Overlay. Frage ist jetzt, wie wir jetzt da weitergehen. Da war einer, den Kopf habt ihr auch gesehen. Auf der Straße rechts. Schuss auf den Bunker. Achtung, Granaten in die Ruine nochmal. Kronbauer! Wow, erst fangt er an zum Trollen, jetzt fangt er an mit zum Erschießen. Wow. Große, große, große Leistung. So, wie kommen wir jetzt da jemals wieder? Das war ein Heady. Ja, ja, das war aber ein Teamkill. Die Feind-Gani kellert halt weiter da hinten, gell? Ah, und das versaut den Spaß. Schauen wir mal, ob das jetzt so weitergeht. Kann natürlich jetzt auch nicht sagen, ob's Absicht war oder nicht. Er schreibt zwar sorry, aber das darf ich auch schreiben. Ja, vor allem der Spawn im Stacheldrahtzaun drin ist auch nicht so, ist auch nur mittelmäßig optimal. Okay, den haben wir auf alle Fälle mal weggekommen. Das ist schon mal ebbes. Die Frage ist, von wo der schießt. Ich seh halt nix. Ich seh absolut fucking nothing. Oh, da vorne ist jemand gestorben, ich hab's genau gesehen. Schießen die da aus dem Häusl vorne oder wo? Was ich oft tue, ist, ich hab jetzt da zwar keine super tolle Deckung nicht, aber ich halt mich ganz stark, zoom leicht und beweg mich nicht. Und wenn sich dann irgendwo ein Pixel bewegt, tue ich mich leichter zum Spotten. Oh, jetzt kriegen wir Panzerunterstützung. Panzerunterstützung! Ist der Hellspelz da hinten am Leben oder tot? Oh, nein, der ist tot. Kommen sie immer noch von da, hä? Muss ich luren. Entschuldigung, da muss ich luren. Muss von da irgendwo kommen. Da war einer, habt's nicht gesehen? Jetzt ist er weg. Du, den haben wir nicht mehr lang. Jawohl, sauber, ich hab eh Granaten reingerotzt. Wirft mir nur Granaten in die Nähe, damit nichts passiert. Oh, schön Splonk. Headshot. Da hat's einen leicht ausgehoben. Noch mehr Granaten in noi. Uh, ich weiß nicht, was da schießt. Jawohl, Granti! Linke Flanke. Braucht ihr noch was? Ja, neie Haxen, haben se mir grad weggesprengt. Brauchst du was? Ja, ich brauch neie Haxen. Die Haxen, die fliegen grad in Richtung Himmel, Alter. Guter Witz, Granti. Kriegst 5 von 5. 11 von 10, Entschuldigung. Woran erkennt man, wann man getroffen hat, außer das Ping beim Headshot? Es gibt, bei einem normaler Körpertreffer stirbst du normalerweise auch und da hörst auch einen Sound. Der ist aber relativ leise im Vergleich zu dem Ping. Du hörst, es ist wie so ein dumpfer Minecraft-Hitmarker. Ihr kennt den Ton mit Sicherheit. So ein Peck, Peck, Peck. Aber das ist relativ leise. Und ansonsten hast du keinen Hitmarker. Wie gesagt, Hardcore-Shooter. Du hast... Schönes Ding, Granti, ich hab dir genau zugeschaut. Ja. Ist schon recht. Passt schon, ist das höchste Maß aller Dinge. Bist jetzt schon wieder gestorben? Wo bist denn jetzt hin? Ich seh dich nicht mehr. Weg ist er, der Granti gegangen. Ah! Irgendwas schießt auf mich, ich weiß nicht wo. Zu meiner Leiche hier am besten. Da war er drin. Da hab ich einen erwischt. Okay, Panzer zieht sich zurück, ich weiß nicht warum, aber lassen sie halt nicht allein. Aber so viel Rauch da ist, deswegen wahrscheinlich. Die Deutschen, wenn da aus dem Rauch rauskommen! Wieder Zombie, probieren wir für die Hütten bei euch zu nehmen. Könnte ich was vorschlagen? Wo? Wenn wir uns Richtung Ping begeben, dann könnte man versuchen, an der Buschreihe nach unten vorzurücken. Also einmal hinten rum gescheit, einmal flankieren, dann passt es. Wer ist denn der Vogelstrauß? Nobody gives a shit, Gerda! Was ist der Plan? Gib mir nicht aus! Was ist der Plan? Gib mir den Plan! Ich weiß nicht! Ich renn auf alle Fälle. Oh, da hat sich jemand erbredelt, ich weiß nicht von wo. Ah, ah, ah. Wo? Aus dem Fenster vielleicht, hä? Fenster vielleicht? Keine Ahnung, ich seh keinen. Ich seh keinen, ich brauch einen Ping. Ich brauch Pings. Pings. Okay, wir sind zurück ins Hardcap. Mach mer. Zurück ins Hardcap, das Hard... Oh, es wird eingenommen. Double Battery wird eingenommen. Kriegen wir. Gerda! Nobody gives a fuck about your shit, Gerda! Aus dem Outpost, sie brennen voll drauf. Was wär's drauf? Die haben ja schon Vollgas drin, da ist ja kein Mensch mehr beim Verteidigen. Wir kommen da nicht mehr auf der anderen Seite um, oder? Doch. Alle ins Hardcap. Punkt verloren. Ah, wir lassen uns da so weglooten. Headshot! Ja, da kommst nirgends durch. Na, Granaten! Na! This was a close one. This was a close one. Das ist die Frage, wo wir jetzt hingehen. Na, jetzt haben wir den letzten Punkt noch zu minen. Der scheiß Schade drauf macht mir was krank. Die haben jetzt Heidi Ho Schützenfest. Hab schon verstanden. Ja, ich seh keinen. Ich seh nur Querkugeln fliegen. Da ist einer. Ah! I seh nix! Bin Chris! Help me! Legen wir jetzt da her. Dann erheben wir uns. Oh, da wird wieder hergeschossen. Dann stehen wir auf, schauen über den Zaun und da schießen vier Leute. Achtung mit Ansage. Wir können das nicht mehr zurückerobern, wir spielen ja einen anderen Spielmodus. Ich weiß, aber ich möcht Typen töten. Ah, den hab ich net erwischt. Den Spielmodus nicht gesehen. Oh, du Drecksau. Und der steht 5 Meter hinter mir! Ja, gut, vielleicht auch doch nicht mit Ansage. Entschuldigung, Ansage war falsch. Ja. Zurückgehen, verteidigen. Letzten Punkt verteidigen. Das moin ich jetzt dann auch gewesen sein. Das sag ich euch. Hast du einen Opa, der im Krieg war? Ja, hatte ich. Den hab ich aber nie kennengelernt. Aber gar nicht mal so wenig Defense Points habt ihr, das ist ja, muss ich schon mal sagen, für euer Level gar nicht mal so schlecht. Und ich bin jetzt selber auch nicht gerade der Krasse, aber. Was, werden wir grad gekloppt, oder was? 4760 Defense Points, wären wir brutal, Alter. So, vorne raus. Was ist denn das VLBR oder was? Was ist der VLBR, Alter? Das ist ein Clan. Das ist ein Clan, ja. Ist der Vollbier-Squad. Geil. Geil. So, wo muss ich hin? Ich muss verteidigen. Einen in Hacke, irgendwo versteckt im Eck und dann irgendwelche Nazi-Bimbos geschossen. In den Bimbus geballert. Los. Los, wie weit sind wir? So, da drehen wir uns jetzt nach rechts, suchen uns irgendein Fleckerl in die Stauern und dann machen wir, ich weiß nicht, was wir dann machen, aber wir schießen mal Nazis über den Haufen. Das ist das Allerwichtigste dabei. Auf der Heide steht. Oh, da wird schon wieder. Ich seh da überhaupt nichts. Ich seh. So nicht, mein Freund! Tschüss dann! Irgendetwas will ausgeworfen werden. Verstehe aber nicht, wer. Das war's. Bombt es mit Granaten weg, die Spackos! Obacht, wir vergeben uns meine Schussbahn. Probieren wir den Outpost da wegzukriegen, das sag ich. Oh, ist da gerade eine Granate geflogen, was ist das? Ich weiß nicht, was ihr da umeinander schreit, aber losen umeinander rennen. Ich steh gleich in einen Outpost. Ja, der Hans Fee. Der Hans Fee ums Eck rum. Aber wir haben Tobi dabei! Der Tobi klaut mir vielleicht zusammen. Nein, der nicht, der stirbt selber. Ja, da können wir nicht. Ah! Komplett auf dem Hardcap. Ah! Schwarzen Kreis da. Ich bin ein taubes Nüsschen, yeah! So, wo müssen wir hin? Ich hab keine Ahnung. Der Outpost ist so weit weg. Ja, der ist auch so weit weg. Nehmen wir den nördlichen Outpost oder nehmen wir den da unten? Na, der dauert länger. Nehmen wir den noch. Da unten ist eh bald gar. Du, die ist eh bald gar. Derzeit, wer ist denn überhaupt noch da? Wer ist denn überhaupt noch da? Ich bin übrigens sehr stolz, wir haben sehr viele Leute zusammengebracht. Wir müssen mal, es ist jetzt schon so kacke, dass man da nicht irgendwie festlegen kann, wer wo rein darf und so. Das ist halt schwierig. So, was haben wir jetzt da? Müssen wir jetzt da. Sind da schon überall Gegner, oder was? Müssen wir auf alle Fälle ins Hardcap rein. Rein ins Hardcap, außen verteidigen. Das ist mein Plan. Wir haben, unser Outpost war grad heiß. Jetzt. Gucken, ob ma da irgendjemand sehen. Das is eigentlich e ganz nette Deckung, aber auf uns wird schon wieder geschossen und ich seh net, von wo. Gefällt mir net. Gsehn, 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 Leit, gsehn. Da bin ich davon geflogen. Wer ist der E-Robert? Weiß ich nicht. Weiß nicht, wer der E-Robert ist. Wer ist denn der E-Robert? Was macht der E-Robert so in seiner, wie soll ich sagen, Freizeit? Warum haben wir eigentlich so viele Verteidigungspunkte? Mir reden net miteinander, mir sitzen einfach bloß da und schießen umeinander wie die Behinderten. Ich darf mal ein paar Leute ins Hardcap reinschicken, weil sonst. Oh, mir flankieren mal, der General Utz, der Flo, die Gerda und noch jemand. Da geh ich mit. Das heißt so nordwestlich, nordwestlich. Leichen da direkt hinter die Gebüsche flackern. Bombt es mit den Granaten weg. Ja, hab einen, hab einen. Das ist theoretisch eine gute Idee mit einer Granate, damit man halt drei Mates von uns weg hat. Dann müssen die Mates halt auf die Seiten gehen. Hab zwei. Achtung, Granaten! Bei mir hören jetzt die Leit aa so leise. Wie laut hört's denn ihr die Leit schmatzen? Ich hör die so leise. Das macht mir ein wenig narrisch, muss ich sagen. Kaum. Ziemlich leise. Dann mach ich's wieder ein Stickerl lauter, weil ich nix versteh, was die labern. Lautstärke Sprache, ich tu mal wieder auf 50. Ich tu's mal auf 50. Schauen wir, wie das ist. Ihr müsst es mir halt dann schreiben, wie aushaltbar das ist. Du bist auch ziemlich leise. Scheiße, scheiße! Au. Jetzt habt ihr's aber gehört. Scheiße, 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 scheiße! Bürger, du bist irgendwie ein Rostbratwurst geworden. Das war. Ich bin jetzt zu acht. Wie bitte? Ich bin jetzt zu acht. Ja, der dauert ein bissel. Aus ein Birger mach acht Birger. Oder pulverisierten Birger. Mir werden doch jetzt die Typen da hinter die Stauern wegpushen können. Gronti, gib ihnen! Gronti, fotz hinein! Da, Gronti ist down. Gronti ist down. Mir wird's Wir dürfen nimmer durch den Abschnitt da viere gehen, die warten einfach nur, bis sie ums Eck rumlaufen und das Ding. Ja, die warten nochmal hinter dem Buschen, oder? Mir wieder. Sie müssen reinnehmen. Warten wir mir wieder. Was, Alter? Hello Kitty ist aus, sie hat noch SpongeBob. Ich hätt gern ein Händ voll Ibu. Wieso haben wir kein MG nicht? Das ist einmal die Frage aller Fragen. Ich kann nochmal MG geben, wenn's wär. Ich push nochmal. Aber ich nehm's einmal, wenn's der wert wäre. Headshot. Headshot. Der Headshot. Zwei wieder erwischt. Ich mach einmal MGler und leg mich vor die Stauern hin. Schauen wir mal, was wir da. Ich hab eh noch nie MGler gespielt, glaub ich. Noch nicht einmal. Vielleicht ist auch ganz witzig. Schauen wir mal. Rolle ändern. Sturmangreifer, Maschinengewehrschütze. Wir haben einen MG-Schützen. Ja, langweilig. Automatikgewehrschütze. Was ist denn jetzt mit denen? Den wir mal einen Pionier. Spielen wir mal einen Pionier. Was hat denn der? Das MG im Hüftfeuer und ratz damit um die Ecke. Sturmangreifer? Nein, den mag ich auch nicht. Totaler Dreck! Ich kann nur Gewehrschütze machen. Das ist dumm. Das gefällt mir nicht. Also, es gefällt mir schon auch, aber ist jetzt auch nicht so super toll. Wie lange haben wir denn übrigens noch? Wie lange müssen wir noch halten? 19 Minuten müssen wir's noch halten. Dann hätten wir's gewungen. Was ich für ein Ding der Unmöglichkeit halt, aber naja. Hammer mir da en Sani am Start? Nein, hammer net. Es gibt natürlich übrigens auch, ich weiß net, ob ich das schon gesagt hab, es gibt da einen Sanitäter, der kann Leit wiederbeleben, ist die einzige Klasse, die das kann und so weiter und so fort. Birger, dei Ingame Voice Chat is auch ziemlich leise. Ich weiß net, wie ich den, ich weiß net, das is halt mei Stream-Mikrofon. Ich hab keine Ahnung, wie ich das Ingame lauter mach. Da gibt's einen Reiter bei Audio, der einfach Lautstärke Mikrofon heißt. Hätt ich mich vielleicht vorher mal damit befassen sollen. Das is der Reider, den schreibt man mit D. Der Reider! Alter, den Reider! Der Reider, ja. Lautstärke Mikrofon. Machen wir mal 75. Ja. Andere Dialekte, andere. Späßle, Späßle. Is jetzt besser? Viel besser. Viel besser. Viel besser. Kann man dich auch mal hören. Zauberhaft. Ah. Die reinste Stimme. Ne, wunderschön. Ja, ja. Aber mir haben halt Hardcore Niederbayern. Ich hab keine Ahnung, ob du ein Wort verstehst, was mir schmatzt. Na, schon ein wenig. Also, ich bin zwar so ein fränkischer Preiß, aber ein wenig geht schon. Da hab ich Freitag früh einmal mit dem Bier getrunken, Bau. Nein, nein, Preiß is man erst dann, wenn man sich verhält wie ein Preiß. Das ist ganz wichtig. Ja. Das versteht sogar ich als Österreicher noch. Oder halt bei Isar wohnt. Ich mein, selbst wir Franken essen die Scheiße, also nicht die sechs Gabel, also. Ja, ich stirb nur noch! Wenn dir einer mit der Gabel frisst. Das war so klar, dass das kommt. Das war so klar, dass das irgendwann kommt mit die scheiß Weißwürscht oder sonst irgendwas. Aber fettes Bier haben, das unterschreibe ich auf jeden Fall. Das unterschreib ich auch. So, jetzt ragt keiner dazu, jetzt muss es werden. Jetzt muss ich euch aber wieder ein kleines bissel leiser machen, weil jetzt wird's ein bissel viel. So. Wo gehen wir hin? Nach wie vor da. Keine Stationierung. Alter, der Outpost ist weg. Warum? Mit einer random Granate einen Outpost zerstört. Nice. So, jetzt lass ich mich vielleicht da oben mal net behindert erschießen. Und dann bleib ich vielleicht da so ein bissel wenigstens an der Kanten hinter einer Deckung und schau, ob ich da einmal irgendwo viere schießen kann. Schauen wir mal. All ins Hard Cap. God damn it! Oh, jetzt haben wir's gleich verloren. Oh, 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 jetzt haben wir's gleich. Da schaut er ums Eck, is er weg. Ja, die haben da oben eine schöne Ridge, wo's so bergab geht. Da liegen die in die Stauern drin und sehen uns sofort, wenn wir mit dem Himmel als Hintergrund über die Kanten schauen, bumm, MG eine, ist sofort vorbei, ist keine Chance mehr. Oh, jetzt wird die Garnison da oben überrennt. Jetzt haben wir sowieso gleich verloren, ist gleich vorbei. Ja, ist eh gleich. Ist eigentlich nochmal, ist gleich rot und dann ist es vorbei. Schön brav promoten, Leit. Gebt's an General Utz, gebt's eine, dem gebt's einmal eine saubere. Und dann, wie viele Leute waren wir überhaupt noch? Waren schon einige Vollbier-Squader auf dem Server. Dam, dam, dam. Dam, dam, dam. Rika. Dam, dam. GG, meine Damen und Herren. Das hat sehr viel Spaß gemacht, weil wenn ich auf die Uhr schaue und es ist bam 10:30, dann denk ich mir ich so, wann ist es denn 10:30 geworden, Alter? What the fuck, wir haben zwei Spiele gespielt. Zwei! WTF, Leute! Hat auf alle Fälle einen Haufen Punkte gegeben. Jetzt schauen wir uns noch schnell die eigene Statistik an. Hey, 35 zu 36. Ich hab 35 Leute erschossen, 36 Mal bin ich gestorben. Das ist 1:1. Für das, dass ich sowieso nur abgelenkt bin und überhaupt nicht aufpasse, was ich eigentlich tue, passt das schon. Mal so ganz inoffiziell, Mir kemmen, wenn i den Stream jetzt dann ausmach, spiel i da noch weiter wahrscheinlich. Ja? I hol mir jetzt dann einmal was zum Trinken. Hey, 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 nein! Nein, Herr Gronti, Sie haben sauber einen aufgespielt. So, ich bin hier, war saugeil. Gronti, ich sag merci fürs Mitspielen. Sie haben sich gut geschlagen. Ich weiß nicht, was der Zehner jetzt soll, Alter. Merci dir. Merci, merci, merci dir. Ja, oh, Purple Heart Lane. Ich geh jetzt da einmal vom Server runter. Denn das soll's fürs Erste für heute gewesen sein. Aber ich geh jetzt dann einmal ein bissel dampfen, was trinken und so weiter und dann werde ich auf dem Server noch eine Runde spielen. Wie viele Leute haben da noch? Ja, 27, 28. Und ja, ich denke, man trifft sich dann. Lasst auf alle Fälle mal in Klammern das Vollbier im Namen drin und im Clan-Tag drin, wenn's das wollt natürlich, ja, damit ich euch erkenn. Okay? Damit ich weiß, wer von uns ist. So viel mal dazu. Jetzt gehen wir da mal raus. Server verlassen. Jawohl. Dann machen wir diesen hier. So. Ach, schade, dass du aufgehst. Herr Friedl! Also ich hab jetzt noch Bock, aber es fehlt so das Quanterl, ich weiß nicht, wie ich sagen soll, für den Stream einfach. Es fehlt so das Quäntchen für mich. Wahrscheinlich für viele von euch, die immer noch da sind, ist das wahrscheinlich völlig in Ordnung, aber ich hab einfach kein gutes Gefühl dabei, wenn ich mich nicht, wie soll ich denn sagen, keine Ahnung, es passt irgendwie nicht. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll, ich muss mich auf so viele Sachen gleichzeitig, das Quäntchen Skill. Mister Sprengi! One on one, Utah Beach! Schön war's, bis Montag, 20 Uhr, habe die Ehre. Herr Meinmeiker, hauen Sie sich hinein, habe die Ehre. Skill geht mir auch noch ab. Ist auch super zum Zuschauen. Ist das euer Ernst? Also ja, also ich schau's mir ja auch selber gern an, wenn jemand spielt. Das Spiel. Aber ich kann, was kann den Ingame nicht kaufen? Was, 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 was? Auf Hören fühle ich nicht. Aufhören fühle ich nicht. Also jetzt. Musst schon zusammenschreiben, Maxi. Sandro! Merci für dein Zwickel. Viel Spaß dir noch, Birger, und hau rein, taubes Nüsschen. Sandro, danke dir. Was tun wir am Montag, schreibt der Umberto. COD, jawohl, da spielen wir Kampagne in Call of Duty natürlich weiter, wie geplant. Und am Mittwoch wird gezeichnet. Da fangen wir an mit unserem Jahreszusammenfassungs-Merch. Die Steffi hat mir eine, Steffi B, die ist übrigens auch im Twitch-Chat, hat mir eine unendlich lange Liste geschickt für was das ganze Jahr so los war. Da müssen wir uns erst einmal ein bissel drüber unterhalten, was überhaupt für Begriffe, und dann fangen wir einfach das Zeichnen an. Ihr könnt mir da auch zuschauen, ich hab wieder mein Tablet, wie jedes Jahr. Und dann, das ist so das einzige oder fast das einzige Motiv im Jahr, wo dann als Merch kommt, was halt auch von mir gezeichnet ist und nicht vom Chris. Wer ist der Chris? Der Chris ist der Trachtman-Zeichner. Der Trachtman ist ein Comic, ein bayerischer Superheld, der mir manche Motive zeichnet. Wie zum Beispiel ein LeBron. Das LeBron-Merchandise-Ding ist vom Chris gezeichnet. Er ist ein Comiczeichner, der kann das ein bissel besser wie ich. Watermelon! Merci für dein Drilling. Leute, aufhören jetzt mit Donates. Am Samstag bin ich wirklich mehr zu meiner eigenen Unterhaltung da als zu einer. Dennoch natürlich vielen herzlichen Dank. Für alle Neue, die vielleicht dabei sind, keine Ahnung, wir spielen heute einmal eine ganz andere Art von Spiel. Ich stream jeden Montag und jeden Mittwoch und mein YouTube-Kanal suchst einfach nach Birger. Ich bin ein niederbayerischer Blödmann, der Scheiße und viel mit Internet macht. So. Aber allerdings reden wir alle tiefstes Niederbayerisch und Dialekt, also, keine Ahnung. Weil der Soldat dort zum Beispiel schreibt: „Geiler Typ, viel Glück bei allem.“ Viel Glück bei allem ist vielleicht so ziemlich der schönste Wunsch, den ich seit langem gekriegt hab. Mister Soldat! Auf der Heide, bla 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 bla. So. Wer findet sich jemals wieder den Bierserver? Bier. Kann man da einfach Bier eingeben? Ah ja, Bierbude, der haben wir gleich einmal Stern da laufen, da spielen wir noch eine Runde. Ab 11 von 10 ist schon Peng Peng. Was, was? Taugt mir, dass das spielst, pfiat euch. Herr Watermelon, freut mich, wenn's euch taugt. Ich weiß aber ganz genau, so, dass das Spiel einfach, ich weiß nicht, wie ich das beschreiben soll, was mir da jetzt nicht ganz passt, dass man das, dass ma net länger, ich hab schon noch Bock zum Zocken jetzt, das Spiel, ja. Ich werd a weiterspielen jetzt dann noch em Stream. Aber irgendwas passt mir net, weil ich hab net das Gefühl, dass ich den Stream so unterhalte, wie ich das gern will. Ich weiß net, wie ich das beschreiben soll, keine Ahnung. Und einfach nur da sitzen und dumm rumballern und auf gar nix aufpassen, was ihr da dert's. Ich krieg keine Donations mit, ich krieg nix im Chat mit, gar nix. Das fühlt sich für mich dann falsch an, keine Ahnung. Also, das ist für mich so, das mag ich einfach net. Das war net, keine Ahnung. Mister Xam, jetzt erst gesehen, dass Twitch auch streamst, gleich gefollowt. Das mach ich übrigens schon immer. Ich stream auf YouTube und Twitch gleichzeitig. Also wer lieber auf Twitch schaut und das net gewusst hat, do it. Weiß das eh, wie's ist. Bitte lassen, was? Bitte anlassen, war saugeil, bitte! War einigermaßen unterhaltsam, Habibi, ich schau's nochmal von vorne, das Spiel gefällt mir. War geil, jetzt tu net so, als würdest normalerweise den Chat lesen. Deswegen drucksel ich so rundrum. Ich weiß, dass ich den Chat normalerweise auch net les, aber ich bin viel konzentrierter drauf, dass mir jemand zuschaut, und versuch, mehr der Dummdödel-Blödmann zum sei, der euch halt irgendwie bespaßt. Und das Gefühl hab ich bei so einem Spiel zum Beispiel eben net. Nein, ich weiß net, wie ich das beschreiben soll. Die meisten von euch streamen net. Ihr kennt's theoretisch gar net wissen, was ich mein, auch wenn ich's beschreib. Du hast immer so, das musst dir vorstellen, wie du tust irgendwas und du hast die ganze Zeit, wie vom Chef, sein Blick im Gnack. Weißt, wie ich mein? Wenn du an deinem Büro Dingsbums sitzt oder sonst oder irgendwas grad machst und du weißt, hinter dir geht grad der Chef vorbei. Kennt das jemand? Kennt das jemand? Genau so fühlt sich das an. Und wenn sie sich net so anfühlt, dann stimmt im Stream was net. Ist das ungefähr verständlich? So fühlt sie sich nämlich net an. Also sagen wir's so, normalerweise fühlt sich das positiv an. Dieser Blick im Gnack von euch. Es tut er aber jetzt grad net. Jetzt grad ist er unangenehm. Ich hab unfassbar viel Bock auf das Spiel, aber der Blick im Gnack ist unangenehm. Ich hab kein gutes Bauchgefühl dabei. Ich hab keine Ahnung, warum. Ich weiß net, da passieren zwei Sachen. Ich muss mit den Leit schmatzen, ich kann mich nur aufs Spiel konzentrieren und auf die Leit im Squad, mit denen ich mich unterhalt. Und ihr seid völlig außen vor. Der Chat ist noch mehr außen vor als sonst. Ich krieg keine Donates mit, ich krieg, keine Ahnung. Und ab dann fühlt sich das für mich falsch an, weil sie sich dann irgendwie so anfühlt, er sitzt eh bloß da, zockt und lässt sich mit Geld anschmeißen oder mit Klicks voll scheißen. Keine Ahnung. Fühlt sich irgendwie net richtig an. Ich weiß net, warum. Uzi, schön war's, gut is gegangen, war kaputt, mein scheiß Kaputt hab ich immer noch net. Birger in Live sterben sehen ist noch lustiger als im Stream. Uzi, merci dir. Jack the Ripper, danke für den, was? Steilen Stream. Bitte stream das Spiel noch öfter. Wir können das gerne mal nochmal probieren, weil ich glaub, je öfter, dass wir das machen, vielleicht leg ich dann das Gefühl auch mal so ein bissel ab, dass ich das unangenehme Gefühl dabei hab. Vielleicht wird das dann besser, keine Ahnung. Können wir schon einmal nochmal spielen. Schauen wir mal. An Wochenenden. Nächstes Wochenende kann man übrigens Battlefield spielen. Kann man genau das Gleiche machen wie jetzt grad. Es fehlt einfach der natürliche Flow. Ja, ja. Ja, das beschreibt's auch sehr gut, Herr Motzok. Ich red bei weitem nicht so viel, was mir zumindest sehr wichtig ist. Ich hab keine Ahnung, in normale Streams, wo man einfach ein Singleplayer-Spiel spielt und ich mich nur aufs Spiel und auf im Prinzip euch konzentrieren muss, da red ich ununterbrochen und da bleibt mir einfach sichtlich manchmal das Hirn stehen. Das ist einfach zu viel. Keine Ahnung. Ich fahr LKW, hab net viel mit dem Chef zu tun. Ja, gut. Das Ganze war echt genial. Nächstes Mal als General. Ich bin mir nicht so sicher, ob ich der optimale General bin. Aber da darf ich mich zumindest nur darauf konzentrieren müssen, da sieht man dann Karten von oben und nur die Punkte, aber dann seht ja ihr gar nix. Also dann seht ja ihr, also dann tu ich ja gar nix. Dann sitz ich ja wirklich bloß da und sag, Squad A lauft da hin, Squad B lauft da hin, Squad C. Das war cool, wenn ich wissen darf, dass das ganze Team, alle 50 Leute, alle aus der Community sind. Dann darf ich's cool finden. Aber wenn wieder ein paar einzelne Leute dabei sind, die mich halt nicht kennen und so, die denken sich auch, Alter, was ist denn der für ein Trottel? Und das mag ich halt auch nicht. Zefix, jetzt nach 20 Minuten weiß ich, was runtergefallen ist, mein VR-Controller. RIP. Oh, Mister Minger, das ist bitter. Gell, hat ja schon als Panzerabwehr passt. Was? Ich hab's probiert, ja, aber der Panzer ist leider nicht gestorben. Paul! Merci für den Fünfer. Hört's jetzt auf mit die Donates, bitte. Am Samstag muss das, es muss aa unter der Woch net sei, aber am Samstag kannt ma uns vielleicht wirklich angewahnen. Stop it. Das is a geiles Spiel. Paul, das gfreit mich. Überlegts es eich dennoch fünfmal bitte, ob ihr eich das Spiel jetzt kaufts wegen mir. Ich hab eich das heit aa schon den ganzen Tag gesagt. Es is ziemlich schwierig, um ganz ehrlich zu sein. Es hat nix mit Battlefield, Call of Duty und so weiter zum tun. Und ja. Jedem anderen natürlich viel Spaß damit, um Gottes Willen. Ich möcht eich net das Spiel schlecht schmatzen. Ich mein, ich feier's ganz anders momentan, ganz anders. Wenn's es eich kaufts, ich weiß, Hashtag Werbung, Hashtag geldgeiler Wichser, dann kaufts es eich net auf Steam, sondern auf MMOGA. Da kostet's nämlich anstatt 40 Euro 25. Lenny, cooler Stream, schöne Grüße an meinen Kollegen. Lenny und Kollege vom Lenny, fühlen Sie sich gegrüßt, merci für den Zwickel. Gronti, ich hör sicher net auf. Hashtag Senft. Mit dir red ich nimmer. Merci dir, Alter. Ist schöner anzuschauen als zu spielen. Na ja, gut. Schaut sehr unterhaltsam aus. Hey! Ich weiß jetzt aa net. Was is denn auf dem Server noch so los? Soll ma mal, was kann man, ich weiß net. Ich brauch jetzt einmal eine kurze Pause. Ich muss einmal zur Frau schauen, die hat übrigens Besuch und so weiter und so fort. Und dann, das dauert halt jetzt eine Zeit und ich mag jetzt net einfach einen Stream für 20 Minuten oder eine halbe Stunde pausieren und dann einfach nochmal einschalten. Das is mir aa zu blöd. Das is mir aa zu blöd. Also die muss ich irgendwann dann ab in einer Stunde oder zwei einmal mei Maul halten. It's the Birger Bunker! Natürlich is es der Birger Bunker. Magst, the real Birger Bunker is der. Schönen guten Tag, ich bin da herunten. Falls ihn jemand noch nicht gesehen hat. So. Besuch is scharf, zeig's her. Du, die hat zwei Kinder. Teppich auf. Wieder zu. Ja, dann tu alte Videos eine in der Pause. Na. Gleich haben wir ihn so weit, dass er weiter tut. Ja, genau. Gleich habt's mich so weit, dass ich weiter tue. Deswegen hören wir jetzt auf. Leit! Markiert euch einmal den Bierbude-Server. Ja? Da spiel ich nachher noch eine Runden. Was weiß ich, um 11, halb 12 oder sonst was. Ihr dürft euch übrigens auch gern zu mir in den Discord gesellen, in Gaming-Schmatz und dann einfach miteinander schmatzen. Hey, Bock zum Spielen, Bock zum Spielen. Für das sind die Community-Zock-Channel da. Könnt's untereinander spielen oder euch gegenseitig auf eure eigenen Discords einladen, wie auch immer. Für das is er da. Und das Spiel macht definitiv nur dann richtig, richtig Laune, wenn du ein ganzer Squad bist, der zusammenarbeitet. Aber das kannst du halt auch nicht gescheit koordinieren, wenn du einen Stream daneben hast und möchtest Blödsinn schmatzen und ein bisschen blödeln und das Spiel herzeigen und dann die Leute umeinander kommandieren und dann auch noch Leute schießen irgendwo. Wie soll denn das hier? Bleibt da, wir haben Zeit dafür. Was? Bleibt da, wir haben Zeit dafür. Oh, Herr Ben Meyer, dann kennen Sie mich aber schlecht. Ob's scharf is, möcht ich wissen. Du musst vorbeikommen, musst du selber anschauen. Das kann ich nicht beurteilen. Markiert euch den Server, zefix zieht die Hosen wieder hoch. Was? Markiert euch den Server, zefix zieht die Hosen wieder. Versteh ich nicht. Geilbiff Sepp, den versteh ich nicht. Ich glaub, da is schon wieder. Normal heißt's, Kunde ist König und in dem Fall han's mir. Bitte weitermachen, war saugeil. Das stimmt, aber ihr kennt's mich. Wenn ich nicht mag, dann mag ich nicht und dann tu ich es auch nicht. Und selbst wenn mir jemand einen Tausender auf den Tisch legt. Ah! Was, Birger, kannst meine Schwester grüßen von ihr? Jetzt hab ich gemeint, Alter, ich bin's, ein Steirer. Was mir jetzt viel besser gefallen hätt, is, wenn's geschrieben is, Birger, kannst du meine Schwester grüßen, weil ich bin ihr Bruder. Das hast jetzt selber zum Verantworten. Was hab ich selber zum Verantworten? Geldgeiler Wichser. Nein, Uzi, Schluss jetzt! Schick mir einen Friend Invite, get General Uz. Oder du bist der General Uz! Freundschaftscode, bla bla bla, dann mach ich nochmal Capo. Feel the freeness. Ich hab dich eh im Discord. Du bist eh im Discord. Los na renna, bitte! Herr Utz, ich komme auf Sie zurück, wenn wir nochmal Hell Let Loose spielen, brauch ich einen Offizier, weil das ganze Gelaber von alle Offiziere im ganzen Spiel, oh, Pionier spielen, Carport bauen. Das tu ich mir nicht nochmal an, weil da komm ich gar nicht klar damit. Der Like.me, Tausender. Mister Like Me, tu dich nicht an, ich weiß nicht, ob du das mitgekriegt hast, aber haben wir alles schon gehabt. Haben wir alles schon gehabt. Ganz fucking einfach. Deswegen, was, dann legen wir 2000 auf den Tisch. Nein, das tät's nicht. Am Montag statt, was, statt COD, HLL, fühl ich mehr. Was ist? Am Montag statt, Alter, Billinger. Muss mit zwo T schreiben. Ich hab jetzt einfach Stadt gelesen. Am Montag startet Call of Duty, ich lese ja immer Half-Life, blablabla, irgendwas. Hell Let Loose, fühl ich mehr. Nein. Nein. Muss ma Call of Duty Kampagne fertig spielen. Für en Tausender zwar net, aber dann legen ma halt 2000 auf den Tisch. Ich hab's, hast du vorher schon geschrieben, oder? Nein, der ist einfach net. Stop it. 2001? Nein, nein. So, Leit! Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Merci fürs Mitspielen, merci fürs anständig Aufführen. Bis auf einer. Namen vergessen. Guti! Wenn du einen Autogunner brauchst, gib mir Bescheid. Ja, ich hab schon gesehen, du hast die Bar unter Kontrolle. Hab ich gesehen, hab ich gesehen. Hab ich gesehen, Alter. Herr Geibiffi, das kann durchaus einmal vorkommen, dass ich mal in die Community im Discord reinfrag, ob jemand Bock und Zeit hat, weil wir einfach sehr selten einen Squad voll kriegen. Mal sehen. Herr Geibiffi, Chief Destructor, Birger, bitte grüß mir doch die Birgerin, die hat schon einen sicheren Glühweinrausch, dass ich die heut nimmer grüß. Das tu ich so lang, bis du mich zurückgrüßt. Habe die Ehre. Sie hat letztes Mal zurückgegrüßt. Nein, hat's nicht. Ich sag das, was ist, nein, hat's nicht. Ich hab gesagt, der Geibiffi, schöner Gruß vom Geibiffi, dann hat sie gesagt, wer ist der Geibiffi? Dann hab ich gesagt, keine Ahnung, Alter. Hat's gelacht und ist gegangen. Birger, kannst du meine Schwester grüßen, weil ich ihr Bruder bin, bist zufrieden. Ich bin's, der Steirer! Grüß an seine Schwester, Alter, weil er ist dein Bruder. Und jetzt halt dein Maul und geh ins Bett. Merci dir, Mister Steirer, made my day. Kannst du bitte meine Schwester grüßen, weil ich bin ihr Bruder. Ah, zauberhaft, Alter. Birger, einitüdeln! Weil einitüdeln, da haben wir auch schon lang nimmer, gell? Stimmt. So, Leute, jetzt schleicht's euch, ganz ehrlich, jetzt ist ja Ruhe. Ich muss jetzt aufs Klo, ich muss was trinken, dann wird geraucht, dann wird einmal geschaut, was die Frau tut, dann werden sich noch zwei Pizzasemmeln ins Maul eingeschoben und dann schieß ich vielleicht nochmal. Geht's einmal lieber nochmal auf den Bierbude-Server. Ist richtig wichtig. Und jetzt halt, Erika hat am Betten nicht vergessen, das stimmt. Da triggert man noch schnell irgendein Mitglied von heut. Wo ist denn ein Mitglied von heut? Wo ist noch eins? Da haben wir ein Mitglied her. Achtung. Da haben wir noch einen. Pass auf. Ein Basti. Basti, nur für die. Achtung. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der ist jetzt beim voll bis Gott. Ah, Geniestreich. Geniestreich. So, Birger, sieht man sich gleich am Schlachtfeld nochmal. Tobi Meier. Oh, war das der Sunny, Tobi? Tobias Meier, bist du der Tobias, der Tobi Sunny? Vielleicht, möglich, aber ich brauch eine halbe Stunde ungefähr, 20 Minuten. Oder das wird mein neuer Klingelton, hat Birger gesagt. An alle übrigens, das haben sich gestern wirklich einige als Klingelton eine da. Gibt's bei mir am Discord im Mimi-Channel. Bissl aufscrollen, da hab ich das als Sounddatei drin, kann sich jeder runnerladen und hernehmen, für was er will. So! Friends of the Sun, vielen Dank fürs Zuschauen. Auch wenn's wirklich am Samstag erst recht nicht sein muss, danke für die ganzen Donations. Joke Brother, hey Birger, warst du eigentlich bei der Bundeswehr? Nein, war ich nicht. Herr Geibiffi, den haben wir schon gehabt. Nein, haben wir nicht. Warte mal, weiter auf. Ja, den haben wir doch, haben wir schon gehabt. Kronti haben wir auch gehabt. Passt so, nix vergessen. Wunderschön. Und jetzt halt, vielen herzlichen Dank auch an die ganzen neuen Mitglieder von heute. Geibiffi! Ha, ha, ha! Meine Tante lacht sich grad viel an Arsch ab. Wer ist denn der Geibiffi? Keine Ahnung. Danke, danke. Ja, ist ja wahr! Der Geibiffi hat gesagt, einen schönen Gruß. Wer ist der Geibiffi? Ja, keine Ahnung. Was soll ich sagen? Der Stefan heißt er vielleicht. Vielleicht heißt er aber auch Herbert. Keine Ahnung, vielleicht heißt er aber auch Markus. Weiß ich nicht. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen. Es ist eh schon sauber spät, ist eh wurscht. Check. Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der ist jetzt beim voll bis Gott. Oh Gott, was hab ich denn da wieder angefangen? Oh mein Gott. Ich muss mehr Random Sounds machen, weil noch zwei Streams, garantiere ich euch, geht uns die Scheiße auf den Sack. So. Dankeschön! Schluss jetzt! Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Montag um 20 Uhr mit Call of Duty Vanguard Teil 2 Kampagne. Und damit. Geibiffi! Du Aff! Ich heiß echt. Das hab ich nicht gewusst. Tja. Göttliche Fügung, darf ich sagen, Herr Geibiffi. Triple F für d Mods! Triple F hoch 2 an alle neie Mitglieder, an alle Alten. Und fünffach F an jeden, der immer zuschaut. Kuss auf die Nuss. Vielleicht sehn mer uns dann noch auf dem Schlachtfeld, Bierbude und Peng, Peng, Alter. So, Bussi aufs Nussi, tschüss dann, bis Montag, hab ich. Tschüss dann!